Sekunden früher drauf. Damit die Pain ein Ende hat. Die Pain! Jetzt bin ich mal ganz ruhig. Einen ganz ruhigen. Einen ganz ruhigen. Jetzt warten wir mal, bis die YouTube bequemt losgeht. Hey, tatsächlich, innerhalb von wenigen Sekunden bequemt sich YouTube, den Stream zu starten. Das ist ja ganz was Neues. Ganz was Neues. Schönen guten Tag! Habe! Siehste, da hast schon mal die Anzahlung für 1 Mega, weil du net du bin XD. Was, was, was? Chicks, liegst, merci. Das erste Mal, da hast du schon mal die Anzahlung für Mega, weil. Merci dir. Schluss. Schluss, Leute. Ich bin halt völlig im Arsch. Ich sag das, wie es ist. Timmy Boy, grüß zu dir daheim. Warum ist denn da irgendwie, du vergisst aber ein Leerzeichen zwischen Punkt und Grüße. Das unterstreicht's bei mir dann halber, als könnt ich draufklicken. Warte mal. Ich hab draufgeklickt. Die Seite konnte nicht geladen werden. Herzlichen Glückwunsch. Grüß Gott beinand. Habt schöne Ostern gehabt? Ich sag's euch, ohne Scheiß, heut ist so ein Tag. Heut ist so ein Tag, da wo ich mir den ganzen Tag eigentlich schon denk, nix zerrissen, Alter. Den dreiviertel Tag nur geschlafen, auf der Couch umeinander gesandelt und hab mir gedacht, so ehrlich muss ich jetzt auch mal schnell sein, hätt's den Stream heut nicht angekündigt, heut war mal so ein Tag, so leck mich am Arsch, Alter. Schmiedi, merci für den Euro. Endlich geht's weiter. Ich hoff, ich bin einfach im Eimer. Ja, jeder hat mal irgendwann einen Scheißtag, hab ich heut mal meinen, hilft eh nicht. Weißt eh, was ist. So, jetzt grüßen wir mal einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Weinstefan, an den Nash, an den Black Roll, an den O'Neill, an den Dampf Express und den Rest der Mods. An den Skapra, an den Kapsura, an den Mikey Boy, an den Flo, an den Lausbub, an den Andy F, an den Don, an den Eichenbaum, an den Nasenmann, an den Manuel, an den Timson, an den Hauptmann, an den Flipnase. Jetzt muss ich scrollen, weil jetzt flippen wieder alle aus. An den Kain, an den Glormaule, an den Chris, an den Robert De Niere, an den Lord. Na, na, Teppich auf, über das Thema reden wir nie wieder, weil die ersten Vollidioten schwappt schon einer. Timmy Boy, merci dir. Pfeiferdeckel, das ist Absicht. Nein, Austrian, nein, heut nicht. Austrian, ich werd heut nur Kartoffeln an den Tag legen. Wir werden heut nur Kacknoob-Plays sehen, ich sag das, wie es ist. Leise am Tablettenschrank vorbei. Was? Damit die Schlaftabletten nicht aufwachen. Oh Gott, leck. Haben wir jetzt bei schlechte Blondinenwitze angekommen? Ich rast aus. Austrian, Bussi aufs Nussi. Merci dir. 50er ist zwei. Ja, ich weiß nicht, wie oft dass wir das noch sagen müssen. Wer war am Freitag dabei? Da muss ich übrigens auch noch was dazu sagen. Ich hab noch die Aufkleber auf unseren Erika Handpanzer drauf da. Austrian, nochmal, seriously, merci, bitte. Ich kann halt nicht so umeinander blären, wie ich das normal gern tue. Kann ich halt nicht. Ich bin unschlüssig, ob ich grad Kopfweh krieg oder nicht. Bin ich doch krank? Ich weiß nicht! Ich weiß nicht! Hauptmann, merci für den Zwickel! Nein, das lese ich nicht vor. Nein, nie wieder nur einen Ton über den fetten Vollidioten. Aber merci dir. Tommy! Ja, ja, ja! Just merci, Alter! Ja, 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 ja! Ja, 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 ja! Klar waren wir dabei. Muss ich noch was sagen dazu? Ich hab die Aufkleber aufgepappt. Und schad, dass wir das nicht mehr im Stream gemacht haben, weil ich war eigentlich, zumindest für meine Verhältnisse, schon recht begeistert von dem kleinen Bauset. Aber die Aufkleber sind unter aller Kanone. Die Aufkleber sind einfach scheiße. Sag ich, was ist, da ist so ein Tarnmuster dabei, das so an die Seitenschürzen aufkommt. Zeigen. Alle, Moment, ich hol ihn. Private Legend, merci für den Resub. Bussi aufs Nussi, ich les gleich nach, ich hol ihn. Das hätt ich eigentlich mir vorher schon denken können, aber wie gesagt, ich bin halt nur, weiß ich nicht, geistig da hier unten. Normal haben wir ungefähr da, heut bin ich nur da. Ah, haben wir's schon. Haben wir's schon. Jetzt wieder auf. Chrissy, merci dir. Bussi Nussi, bald schon mal. Merci dir. Grüße aus Italien. Das wird übrigens wahrscheinlich auch in eineinhalb Monaten, so im Juni bin ich wieder mal eine Woche weg. Wird wahrscheinlich auch unser Reiseziel. Servus, höchstwahrscheinlich. Und liebe Grüße aus der Oberpfalz. Schöne Grüße auch in die Oberpfalz. Hand, endlich wieder The Last of Us. I frei mi narrisch. Ich sag das auch, wie es ist, wenn wir heut nicht The Last of Us spielen taten oder wenn ich's nicht angekündigt hätt, wo ich hoff, das außerreißt in meiner Im-Arschness, dann weißt du eh, wie es ist. Dann hätt ich wahrscheinlich kurz vorher gesagt, so, Schluss ist. So, Schluss ist jetzt halt. Ich mag herzeigen. Schluss jetzt! Da! Ja, Gerät! Ich kann ja wieder nix herzeigen, weil die Leute nicht aufhören. Tryhard Cookie, merci für den Euro, Timmy Boy, merci dir, Schwachkopf! 55 Nasenmann! Habe die Ehre, besoffen zu morgen. Ja, ich hab nicht einmal gesoffen. Habe der Beso. Mir geht's einfach so schlecht, ich bin einfach alt. Was soll ich machen? Amoll. Wir LAFDS bei Hogwarts. Nein, hab ich nicht. Offstream weitergemacht. Nein, hab ich nicht. Wir können uns gerne mal zu Hogwarts Legacy unterhalten. Das ist so Begeisterung, dann merkst, dass alles bloß Beschäftigungstherapie ist und dann ist es wie jedes andere Spiel. So war's bei mir zumindest. Leit, is ja gut, Löwensepp, merci dir, Martin, merci für den Zwickel, Bussi Nussi, Dragon Cry, Freitagabend-Stream war richtig schön, bei mir kimmt aa bald a Backerl von Molking. Hashtag Handpanzer! Merci. War d' Osternacht glei so anstrengend? Nein, eigentlich überhaupt net. Ich hab nix da, außer gschloffe. Ich sag das, wie's is. Wahrscheinlich bin ich krank und grad krieg ich Kopfweh. Ich sag das, wie's is, vom Umeinander-blären wahrscheinlich. Nutschi! 5 Schweizer Franken. Schöne Grüße an unsere zweiten Lieblingsnachbarn. Ab in den Chat, Herzl-Spam für Hashtag zweite Lieblingsnachbarn. Neben die Österreicher. Ja, so weit san mer noch net. So viel Schweizer san net da. Das weiß ich. Aus zuverlässigen Quellen. Wer is wieder? Der Eichenbaum. Merci für den Resub. Jetzt habt ihr's wieder geschafft. So, jetzt pass auf. Da, Handpanzer. Han aber Aufkleber drauf da, der is auf alle Fälle mal schief. Da bin ich net gscheit hingekommen, da war jetzt alles auseinandergebaut. Und dann han halt da so Dinger an der Seite und das da. Aber ich kann ja nix verzählen, weil die Leit wieder keine Ruhe net geben. Ja, und die restliche Ketten hab ich übrigens da aufgepappt, die gehört da net hin. Schluss jetzt! Hereit, merci dir! Ricky Boy! Gemütlicher Stream am Freitag. Gemütlicher Stream am Freitag, lächelnder Smiley mit lächelnden Augen, noch Schausquad, Restfett am Sonntag, lachender Smiley mit kaltem Schweiß und JZ auf a weng Clipper zerpimmeln, grinsender Clipper, du meinst Klicker, aber is egal. Es is heit alles verziehen. Heit han mer vielleicht alle a wenig im Arsch. Wer war saufen am Wochenende? Wer war saufen am Wochenende? Sagt's, wie's is. Ich war net. Ich tät sagen, wenn ich vom Saufen fertig war. Ich bin einfach so fertig. Ich bin alt, fett und langsam. Was hat denn eigentlich meine Kamera schon wieder für ein Problem? Finster, hell, finster, hell. Also, kurz einmal zu die Aufkleber. Sieht man das? An der Seitenschürzen da. Da is so, also da is halt der Aufdruck drauf auf dem Aufkleber. Und rundrum is so ein Millimeter transparenter Aufkleber. Und der steht über. Und das is halt scheiße. Die müsst jetzt eigentlich mit dem Skalpell abschneiden, damit's genau draufpassen. Und das hat mir nicht gefallen, muss ich sagen. Das hat mir nicht gefallen. Ansonsten ein tolles Modell. Mehr gibt's nicht zum Sagen dazu. Vielleicht fahr ich da noch mit dem Skalpell einmal drüber, die han auch so dick, die kannst da nicht ums Eck kleben. Ja, das wollt ich eigentlich nur loswerden. Weil sonst war ich eigentlich ziemlich begeistert davon. Und ja, das werden wir nochmal machen. Okay? Ich hab euch schon gelesen. Bratfettsepp! Oi, was geht, was geht? Was geht? Katze ist rollig und grillen, was gibt's Besseres? Smiley mit Freudentränen. Wichtig ist bloß, dass die verdammte Katz rollig ist. Das ist wichtig. Bernd Lanz, merci für den Resub. Habe Ehre, einen Monat, dann haben wir 4. Also 4 Jahre ist halt schon gestört, gell? Bernd Lanz, 4 Jahre sind grenzwertig wahnsinnig. Ist dir das eigentlich klar? Voll übel, Alter. Ja, Birger, halt's Maul. Leute, danke schön. Ist gut. Ich bin halt völlig im Arsch. Ich mag nicht umeinander schreien, aber ich muss. Ich muss! Warum muss ich da immer umeinander blären? Timmy Boy, ich sauf immer noch. Aber wer muss morgen arbeiten? Oder wer hat Urlaub? Fragen wir so. Warum gucken immer alle so komisch, wenn ich das Messer ablecke? Christian, 34, Chirurg Iwinsch da, ein schöner Stream und ja, mir egal, Boys trotzdem. Ich sag eh schon nix mehr. Merci dir, Bussi aufs Nussi, Flo, merci für den Zwickel, der Sektion Oberland, einmal wieder anwesend, lang is her, aber ich freu mich auf den Stream heit. Das ist, setzt mich nicht so unter Druck. Ich bin völlig im Arsch! Wer ist denn das wieder? Der Herr Bünger, der wieder den anzeigt. Jawohl, endlich wieder Last of Us. Let's Fetz Teil 2 ist Pflicht, wenn's für den PC kommt. Das ist sowieso klar, ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht! Löffler Sepp! Das ist zwei und du weißt das. Immer wenn der gute alte, der good old Bockfotzen Apache auftaucht, ist zwei und ihr wisst es. Ihr wisst es! Löffler Sepp. Frelli war mehr saufen. Frelli war mehr saufen. Wer hätte das gedacht, dass Schweiß, lachender Smiley mit kaltem Schweiß. Weißt, der Jesus opfert sein Wochenende für uns, dann opfert man mir das Wochenende für ihn. Die Angelina schreibt, war die Woch in Landau, hätt gehofft, dass ich dich zufällig seh. Da ich nicht aus dem Haus gehe, ist das extrem unwahrscheinlich. Timmy Boy, nochmal merci. Ja, erst du nie, merci für den Zwickel, habe ich. Ist ja gut. Brucki, werter Ritter von und zu Lex, mir deucht, am heutigen Tage ist euch ein Auftrag zu eigen, indem ihr Teile für ein mechanisches Ross mit multiplen Satteln auffinden und musikalische Kostbarkeiten mit eurer Futterluke erzeugen müsst. Was? Musikalische Kostbarkeit mit eurer Futterluke erzeugen müsst. Ist das das noble Wort für Pfeifen? Gehabt euch wohl. Merci für den Euro. Metzinator, 60 Monate in a row. Alter, was bist denn du für ein Gestörter? Warum ist denn... Warum wird des net... Oh, Alter, Alter, 60, wie viel Johr sin dann 60 Monat? Wie viel? 60 geteilt durch 12, 5. Alter, Alter. Alter, 5. Mir hammer doch die Mitgliedschaften gar net seit 5 Johr. Bin ich überhaupt, seit 5 Johr stream ich doch noch gar net. Oder? Na? Wie geht denn des? Du hast doch beschissen! Metzinator, du bist ein Cheater! Ab in den Chat, Metzinator, Cheater! Ich stream doch net seit 5 Johr, bist du behindert? Das geht überhaupt net. Seit 5 Johr hammer doch die Mitgliedschaften überhaupt gar net. Wie ist das möglich? Du musst ja, jetzt tät ich am lieber nachschauen. Na, Alter, 60 Monat hammer schon an, Alter. Der war schon in der Beta Mitglied, ja. Da hab ich noch net einmal was davon gehabt wahrscheinlich. Alter, Metzinator, ganz großes Merci dir. Sonntag, Ruhetag, merci für den Euro. Servus, Pilzenkommando. Loot, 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 mehr Loot. Ich brauch keinen Loot, ich bin Pro-Gamer. Panzerbau-Stream muss ich noch nachgucken, der war ein bissel lang. Kanak. Was? Was macht der Türk, wenn er das Knack macht? Waffeldrache, merci dir. Das darf ich nicht sagen. Das ist bei uns ist so, das ist wahrscheinlich so wie das N-Wort. Nasenbohrer. Basti, merci dir. Leute, jetzt chillt's die Kniescheibe. Chillt, chillt. Chillt die Kniescheibe, jetzt fangen wir zum Spielen an, okay? Jetzt kommen wir noch bis zum Pro-Zuschauer, den seh ich da noch. Den seh ich da noch, dann ist Schluss, okay? Dann machen wir Donation Sounds aus. Ich starte mal gemütlicher Stream. Wir müssen halt, es muss halt gemütlich ablaufen. Ich sag das, es ist, heut gibt's kein, was ist denn da jetzt? Veraltete Treiber-Account, du kannst mir am Arsch lecken. Never touch a running system, Kinder. So, ich seh heut nur Kacknoob-Gameplay. Wirst du schon sehen. Der Mister Mess! Achtung, Ohrtröte gibt's. Also, jetzt schaltet's wieder lauter neie Member ein. Ist das so? Müssen wir warten, müssen wir warten. Mister Mess, merci dir. Mister Mess, merci dir. Und der Herr Schwarz hinten neu. Leute, dankeschön, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre Maß, habe die Ehre Schwarz. Grau ist das neue Schwanz, übrigens. Cybergamer, merci dir. Kruzifix, Alter, endlich ist es soweit, habe Drittbürger. Chill die Kniescheibe, Alter, ich bin halt total im Arsch. Wir werden schon irgendwie hinkriegen. Werden wir schon aushalten. Hau den rein, Jenny, dann geht's schon weiter. Du, ich hab mir heut schon zwei gegondelt, ich sag das, was ist, zwischen 7 und 8. Ich sag's, was ist. Leute, das ist zu viel, ist ja gut. Pro-Zuschauer, merci dir. Servus, bin auch wieder da. WB. Ich hoff, du weißt, was das heißt. Wenn nicht, dann musst du's googeln. Bin mal wieder da. Dankeschön. So, Tommy, du bist jetzt der Letzte. Just merci, Alter. Schluss jetzt. Gehen wir ins Spiel jetzt. Weil sonst schaffen wir heut wieder gar nichts mehr. Das ist ein Wahnsinn. So, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Warum sehen Sie nichts? Ich weiß es nicht. Jetzt sehen Sie was. Wir hammer im Unterschlupf. Das letzte Mal hammer, glaub ich, heißt der Bob? Ich hab den Namen schon wieder vergessen. Du weißt das eh, was ist. Woher kommt dieses Nusslied eigentlich? Das hab ich gemacht. Das ist kein Lied, das ist einfach nur Bullshit. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Shader-Erstellung schon wieder. Die lasst man noch ablaufen, sonst ist alles beim Deiwel. Timmy Boy, erster Stream in Playlist war am 18.8.2018. Ich muss arbeiten, aber ist mir wurscht. Was? Was war denn das wieder aus, zwei aus dem völlig Kontext gerissenen? Timmy Boy! Konzentrier dich jetzt. Schluss jetzt. So. Wir hammer beim Onkel Bob nach einer wilden Verfolgungsjagd von irgendwelchen Klicker und was weiß ich was alles. Das heißt, der Schwierigkeitsgrad wird wahrscheinlich ansteigen. Außerdem warte ich immer noch auf den ersten Stalker, der aus der schwarzen Ecke rausspringt. Und der wird mir heut wahrscheinlich das Gnack brechen. Ich fang eh schon jetzt das Schwitzen an. Kruzifix. Drück auf Fortfahren. Schauen wir, wo wir sind. Schauen wir, wo wir sind. Ich bin jetzt auch schon fast genau 3 Jahre da, macht mir irgendwie Angst. Das ist eine Frage. Jetzt kommt er noch wieder daher. Was du, warum denn? Servus! Lass seit langem mal wieder was da, weil ich in Dauerlurk irgendwie da hock. Lass aber in Kani und am Flocke auch davon ein Getränk über. Das sollen's kriegen. Liebe Grüße aus dem Keller. Oh, der Herr Seitsching. Jetzt, den Anton aus Tirol, den kenn ich natürlich nicht. Herr Seitsching, merci dir. Schluss mit 25 Euro ins Internet scheißen. Wie lang ist denn die Ladezeit, bitte? Wann geht denn das Spiel jetzt mal los? Timmy Boy, merci dir. Schluss jetzt. Grüß Gott beinand. Da hammer. Ja, weiß ich noch. An der Treppe hammer stehen geblieben. So, wir brauchen Loot, hat's geheißen. Jetzt muss ich mich erstmal wieder an die Steuerung gewohnen. Hammer mir nicht. Jetzt warte mal. Wir kommen gleich wieder. Ah, okay. Auf Tab kann man, oder? Tab kann man Sachen craften. Das hammer alles gemacht. Ja. Was hammer für Waffen drin? Ziegelstein. Da hammer die Knarre drin. Auf V können wir nicht. Warte mal. Hammer wir nicht, wir haben ja einen Bogen gekriegt, gell? Oh, wenn ich auf dem Einser oben bleib, dann geht das natürlich auch. Jetzt ist nur die Frage, die ich mir stell. Jetzt suchen wir, da hammer da drin schon gelootet. Ich glaub, da hammer letztes Mal noch gelootet, gell? Da war nichts mehr. Ja, kriegen wir schon hin. Alles lang, alles mit der Ruhe heut. Ja, Alter, Mo ist kein D-Zug. Chill die Kniescheibe. Killt der auf einen Schuss? Hält Sie das Tor wirklich auf? Tja, es ist zu, Sie haben keinen Schlüssel. Was, was, was? Okay. Ja gut, chill, chill. Kriegen wir schon. Ah ja, ich weiß nicht, das Kellertür. Also, wohlan? Wir sind da. Es ist im Keller. Super, natürlich im Keller. Wo aa sonst hin? Gott, ich mag gar net wissen, was heit wieder für ein stressiger Scheiß passiert. Okay, hier runter. Oh Gott, in den finstern Keller rein. Warum? Ja gut, Cutscene. Ist gut, kann ich mich zurücklehnen. Du fasst hier drin nichts an. Und du machst die Tür zu. Bin ja gespannt, ob er außerfindt, dass sie bissen ist. Aber halt immun. Das ist immer, das Na dann mal los. Schwierig. Immer für eine schwierige Situation gut. Ich brauche eine Waffe. Brauchst du nicht. Du bist 14, du brauchst keine Waffen. Ich komm schon damit zurecht. Nein. Du Braver Papa. Bleibst hier. Braver Papa. Toll. Dann warte ich einfach, bis es mich erwischt. Das hier muss echt der beschissenste Job sein, den du je hattest. Uh, Pumpgun. Das kommt hin. Was zum Teufel sagt Tess zu dieser Selbstmordmission? Er ist nicht der Papa, das weiß ich schon. Aber er tut so. Ehrlich? Glaub ich. Dann ist die Braut wohl doch nicht so schlau, wie ich dachte. Na, scheiß drauf. Im Ernst, bring die Kleine dahin zurück, wo sie herkommt. Bill, ich kann sie nicht einfach zurückbringen. Dann schick sie weg. Lass sie eben allein gehen. Ich sag dir jetzt mal was. Es gab mal jemanden, der mir wirklich sehr wichtig war, weißt du? Mein Partner. Russell Crowe. Ich hab mich eben um ihn gekümmert. War ein guter Schauspieler dafür, glaub ich. Fällt mir grad so auf. Und in dieser Welt bringt dir so ein Scheiß nur eins ein. Du gehst drauf. Und weißt du was? Von da an hab ich's geschnallt. Ich bin alleine echt besser dran. Bill, so ist das nicht. Schwachsinn. Es ist ganz genau so. Hey! Was hab ich dir auf der Treppe gesagt? Was hab ich gesagt? Ich räum dir doch nur deinen ganzen Scheiß auf. Finger weg! Verdammt noch mal. Wenn du sie weiter an der Backe hast, wird dir das irgendwann das Genick brechen. Bill, können wir das jetzt bitte einfach durchziehen? Hier. Wir ziehen das durch. Kriegen wir die wirklich? Ja, geil, Alter. Möchtest mehr im Leben? Oh, Gott sei Dank, Mann. Pumpgun. Okay, bevor wir weitermachen, ich hab da was, das du sehen musst. Oh, gut, das heißt aber nichts Gutes, wenn wir sie in die Waffen kriegen. Mein allerneuestes Spielzeug. Ich nemm mal einen Bogen. Wir müssen sicher wieder schleichen. Gibt's da irgendeinen Loot? Hey, guter Mann, gibt's da Loot oder ein Werkbank oder irgendwas? Zeig, was, Das ist eine Nagelbombe. Was, eine Nagelbombe? Du musst sehr vorsichtig sein. Sie geht hoch und zerfetzt alles in ihrer Nähe. Ja, ich kenne deine Fallen. Okay, Nagelbomben explodieren automatisch, wenn ein Gegner in der Nähe ist. Okay. Okay. Rezept Nagelbombe freigeschaltet. Drücke zur Fertigung Tab. So, Schrotflinten und Bomben. Und was machen wir damit? Tja, alle paar Wochen zieht das Militär hier durch die Straßen. Ich nehme an, Sie suchen nach Vorräten. Mann, es ist Wahnsinn, was Sie alles übersehen. Jedenfalls. Vor ein paar Monaten fuhren sie hier durch und wurden von Infizierten überrannt. Sie belagerten den Truck. Der fährt prompt gegen die Wand der Schule. Da steht er noch mit der Batterie. Wir holen die Batterie also für ein anderes Auto. Bingo. Ich wollte sie holen, aber es schien zu gefährlich bei den ganzen Infizierten hier. Aber scheiß drauf. Joel braucht ein Auto. Und wenn sie kaputt ist? Ich sehe Loot. Die Trucks sind wie Panzer. Sie wartet auf uns. Das könnte klappen. Was? Wir looten jetzt da mal den ganzen Scheiß, dann schauen wir, was wir herstellen können. Ah. Hätt mich gewundert, wenn der kein Werkbank hätt. Und tu dann jetzt da einen Bogen aus. Ich mag eigentlich nicht einen Bogen verbessern, ich möcht halt gern. Oh. Fordert immer noch Werkzeug. Stufe 1. Das haben wir nicht. Was können wir bei der Pistole machen? Das haben wir letztes Mal schon gemacht, gell? Ich spiel einfach mit der Pistole lieber wie mit dem Revolver, sag ich dir auch, wie es ist. Schauen wir, was wir da machen können. Schauen wir, was wir da machen können. Nachladetempo, Magazinkapazität, Schussfolge. Ermöglicht dir, die Waffe schneller abzufeuern. Das haben wir letztes Mal nicht gemacht, gell? Magazinkapazität schadet aber auch nicht. 20 Prozent schneller daneben schießen, das ist ein guter Punkt, Sprengi. Das bauen wir jetzt aber aus, sag ich dir, was ist. Machen wir so. Dann schauen wir mal, was die Pumpgun kann. Kommt halt auch wieder drauf an, wie viel Munition, dass wir da dafür finden. Und ein ganz schlechtes Zeichen ist, dass wir jetzt eine Pumpgun kriegen und so eine Nagelbomben kriegen. Das heißt nämlich für mich, es gibt hart auf die Fresse. Ich tät halt auch gern mit dem Bogen schießen. Nachladetempo, Ziehtempo. Und, Alter, da kannst du ewig den Scheiß ausbauen. Das ist ein Wahnsinn. Schluss jetzt! Feuer bitte, Feuer, Feuer, habe die Ehre, Meister, Bier auf dich! Lass dir schmecken, ich vertrag heit keins, ich sag das, was ist. So, Nachladetempo, Reichweite, vergrößert die Reichweite der Waffe. Das ist bei einer Schrotflinte halt schon nicht schlecht. Rückstoß, verringert den Rückstoß der Waffe beim Abfeuern, das ist mir wurscht. Magazinkapazität auch und schneller Schießen. Ah, das kostet alles dieses Werkzeugklump da und das haben wir nicht. Okay, also die schweren Waffen können wir nur ausbauen mit, wenn wir Werkzeug haben. Haben wir so eins überhaupt schon gefunden? Nicht wirklich, gell? Oder muss man das bauen? Da können wir auf alle Fälle was bauen. Den hätt ich halt gern. Kann man schneller Waffen wechseln. Aber gut. Aber gut. Was haben wir da? Da haben wir, glaub ich, Nachladetempo ausgebaut. Nein, haben wir nicht, aber das tun wir. Nachladetempo für den Revolver, das passt gut. Machen wir ein bissel. Ein bissel ein Upgrade. Ich habe nämlich das Gefühl, dass jetzt dann eine Schlägerei nach der anderen kommt. So, skillen kann man auch mal was. Und zwar, jetzt pass mal Obacht, wir haben da, oder? Ja, so Skillpunkte. Und Lauschmodus, den haben wir schon freigeschaltet, das ist schon mal nicht schlecht. Fertigungszeit, das interessiert mich eigentlich nicht, wie schnell das ist, Fertigung. Es ist ja die Frage, ob wir uns im Kampf einmal heilen müssen. Ich hab aber so das Gefühl, die Klicker, wenn die erwischen, bist sowieso sofort tot. Also ist hinfällig, maximale Gesundheit zu erhöhen, als Heiltempo und die Fertigungszeit. Entweder du überlebst den Encounter oder eben nicht. Was mir ganz gut gefallen hat, war der Messermeister. Verwende ein Messer, um dich aus einem Klickergriff zu befreien. Das heißt, ein sicherer Tod wird umgangen. Und genau das werden wir da. Es gibt halt nicht nur Klicker, werden wir außerfinden. Trotzdem Messermeister. Seh ich jetzt halt den meisten Nutzen drin. So, da haben wir noch so einen Haufen, so eine Karte, ja gut, das haben wir letztes Mal schon alles gesehen, passt schon. Was haben wir noch? Nein, stopp. Jetzt können wir noch Sachen craften. Machen wir mal ein Medikit, machen wir auf alle Fälle mal. Jawohl, können wir ein Messer bauen? Ja, da tun wir auch drei Stück mal. Warum nicht? Kann man brauchen. Und das Ding, jetzt haben wir's Tape verkackt. Na, egal. Schauen wir mal, dann können wir das da mitnehmen. Jawohl, sonst noch Loot da. Da haben wir noch Loot, da haben wir noch Loot. Vielleicht ist sonst noch mehr Loot, Inventar wär halt gut. Kann man sich das bauen? Und wenn, dann hab's ich wieder nicht gesehen. Lauschmodus, man kann halt nicht ausbauen, dass man mehr Sachen mitnehmen kann. Mehr Zutaten, wenn man so möchte. Liegt da hinten noch irgendwas umeinander? Glaube nicht. Haben wir nicht ein Licht gehabt? Ja. Schauen wir da hinten noch nach. Liegt sonst nix umeinander. Wird schon alles auf einem Haufen gelegen sein. Ah, Schubladen vielleicht? Nö. Drei Langwaffen dabei, aber vier Lappen sind zu viel. Ja, irgendwo muss man auch realistisch bleiben. So. Nein, das wollte ich nicht. Ich möchte mit dem Pfeilbogen schießen. Pfeilbogen ist, glaub ich, gut. Hey, ich schwöre dir, wenn du was geklaut hast. Mann, der soll mal den Stock aus dem Arsch nehmen. Joel, du behältst sie doch im Auge, oder? Ellie made my day. Ellie made my day. So. Ja, gehen wir jetzt da einfach einmal nach, oder was hat er vor? Ich weiß es auch nicht. Gehen wir auf. Auf, was ist da los? So, Autoteile so. Oh! Ja, da gehört erst mal ein Molotow eingeschmissen, was? Schön hast du's hier. Oh. Tja, da was drin? Wenn du was zu beichten hast, bist du hier genau richtig. Ein Haufen zum Essen, der Dude. Der hat einen Haufen zum Essen, der gute Dude. Was ist da los? Das ist nicht der Beichtstuhl, sondern mein Zimmer. Da liegt was. Okay, ich werde nichts anfassen, aber. Was haben wir da? Alles klar. Lesen. Eine Gruppe Runner hat die meisten Bomben im Süden der Stadt ausgelöst. Zeit, neue zu platzieren. Nicht vergessen, alle Bomben auf der Karte markieren. Oh, okay. Ich bin gespannt, wie viel das meine. Die Werkzeugkiste mitnehmen, die ist wichtig. Was für Werkzeugkiste? Was für Werkzeugkiste denn schon wieder? Ah, da müssen wir wieder runtergehen. Was tät ich nur ohne euch? Was tät ich nur ohne euch? Was für Werkzeugkisten? Wo ist denn da eine Werkzeugkiste? Ich hab keine Werkzeugkisten gesehen. Die muss wahrscheinlich an der Werkbank hinten liegen. Ist das die Kisten links daneben? Ist das? Ist das? Ist das? Ist das? Nein, ist nicht. Wo? Da ist nicht. Weiß auch nicht. Leute, ich mag halt jetzt da nicht eine Viertelstunde lang umeinander looten. Wenn's so unfassbar wichtig wär, dann tät man's besser sehen. Aber was weiß ich schon. Was? Hoppala, da ist noch, da Werkzeugkisten. Na. Da ist ein Werkzeug hier. Da, schau. Ah, da ist ein Werkzeug drin. Schön. Mit Werkzeugen erhält Joel Zugriff auf mehr Waffenverbesserungen an Werkbänken. So, werren mer uns aber aufheben fürs nächste Mal. Oh, Pfeile. Pfeile san gut. Pfeile nemm i mit. Da liegt a wenig Schrott umeinander. Wunderschön. Wunderschön. Und mehr Pfeile, mehr Pfeile, mehr gut. 15 Teile gefunden, sehr schön. So. Wunderschön. MXD, Werkzeugkiste ist da in dem Raum. Hab schon gefunden, merci dir. Die Werkzeugkiste ist aber da irgendwo im Raum. Was, ich hab schon gefunden, hab schon gefunden. Leit, dankeschön. Schluss jetzt. Bau die Waffe aus. Ich brauch keinen Waffenausbau. Schluss jetzt. Schluss jetzt! Scheiterhaufe! Ich werd euch dann schon verfluchen, dass ihr mir nichts gesagt habt, wenn ich stirb. Aber was ist jetzt da? Oh, Geheimgang aus dem Kellerfenster. Flachwitz! Was sind gemischte Gefühle, wenn die Schwiegermutter rückwärts im neuen BMW auf eine Steilklippe zufährt? Den versteh ich nicht. Den versteh ich nicht. Ellie, komm schon. Merci für den Resub. Es war kein Resub, merci für den Hummer. Da ist die Schule. Okay. Bereit? Werden wir sehen. Ich find das Waffenmenü ein bissel mittelmäßig geil, muss ich sagen. Pistole außer, die ist mir wichtiger. Oh Mann. Na komm, du musst dir das nicht noch angucken. Ist doch nichts. Bricht ein Stück oba und beißt rein. Barbecue at its finest. Da. Hinter dem Tor kenne ich mich überhaupt nicht aus. Ich kenn mich auch nicht aus heut. Kein Thema. Da geht's nicht weiter. Hey, habt ihr's gehört? Seid ruhig. Alter, chill. Tim. Gehn mer gleich mal probieren, ob der auf einen Schuss stirbt. Das war dumm. Das war ganz dumm, aber jetzt können wir abstehen. Tu mal Pumpgun her. Gott sei Dank, Mann, gibt's die Pumpgun! Oh Gott im Himmel. Hab ich nicht grad ausgebaut, dass ich mich mit einem Messer verteidigen kann? Hab ich nicht grad ausgebaut, dass ich mich mit einem Messer verteidigen kann? Wie genau geht das? Oh Gott, das wird halt eine schwere Geburt, Kinder. Das wird halt eine schwere Geburt, ich sag das, was ist. Wird eine sehr schwere Geburt. So, nochmal. Wir stechen mal alle ab. Nix mit Schießen. Bin mir nicht sicher, ob ich mit dem Pfeilbogen getroffen hab. Jetzt warten wir, bis er da vorbeigeht, und dann stecht man ab. So schaut's aus. Oder lenkt man's? Oder lenkt man's ab? Mein Gott! Oh, das sind noch ein paar, ha? Nein, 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 oh Gott im Himmel, Alter, bist du völlig bescheuert. Ich brauch Deckung! Ah, in dem Moment, wo er daherkommt. Okay, okay, alles passt schon. Ist gut gegangen. Hat ein bissel zu viel Munition gekostet, aber ist gegangen. Haben wir's schon. Ist gut. Haben die Loot droppt? Loot. Da liegt Loot, ich hab's genau gesehen. Ah, wir wollen Pflaster stellen. Nahkampfwaffe hast du auch noch, das ist richtig. Wir geben dazu auf F, ja, passt. Kann man die, Moment, können wir die umbauen in ein Ding? Nein, wir brauchen ein Tape. Gut, haben wir alle erschossen, haben wir warm, haben wir wach. Grüß Gott beieinander. Ja, die hätte man natürlich auch einfach alle ablenken können und Munition sparen, aber heut ist alles. Okay. Vielleicht sollte man das jetzt einmal tun. Tu mal. Shit. Haben wir den jetzt schon wieder gesehen? Ach komm! Das ist mein Kopf weh. Oh shit. Nochmal in den Kopf weh. Und nochmal in den Kopf weh. Einfach, weil wir's können. So. Langsam ist halt nicht. Schleicher ist halt nicht so mein Ding. Das lassen wir jetzt, lassen wir bleiben. Schleicher, das ist nichts für mich. So, grüß Gott beieinander, ist da noch jemand da? Scheiße. Die Rutzi fix, da haben wirklich Fee da, okay? Ein Zielsteuer. Oder wo müssen wir überhaupt hin? Ah, net wieder sehen, net wieder sehen. Gehn wir mal, gehst du mal da ins Eck hinten. Ja. Dei Spezi bitte, ja. Ja. Okay, passt. Oh, da haben wir was gefunden. Da was gefunden. Ja, könnt ihr da hinten umeinander krebsen, das ist mir wurscht, komm. Dann gehen wir. Oh nein. Mist, verschlossen. Ach Gott, was? Moment. Ich habe einen Schlüssel. Jetzt kommt er mit dem Schlüssel daher! Du Vollidiot! Ich rast aus. Ich rast aus mit ihm. Was ist mit ihm? Ganz ruhig. Wo müssen wir hin? Da hinten auch einer. Schaffen wir's jetzt einmal vorbei zum Schleichen, das war voll super. Du hast vorhin nicht übertrieben, oder? Psst. Geh in die andere Richtung, damit ich die abstechen kann. Andere Richtung. Andere Richtung, aber. Komm. Komm. Und jetzt gehen wir da hinten in die Schupfe rein. Da haben vier Munition rausgefallen, sehr schön. Chill. Konzentration. Da wird schon keiner drin sein jetzt. Da wird schon keiner drin sein jetzt. Lad einmal Pumpgun noch. Nein, da nicht. Oh ja, da gibt's was zum Looten, das riech ich. Da was zum Looten? Sicher gibt's da was zum Looten. Und schon wieder überall seine Affenwichser! Hashtag Affenwichser. Ab in den Chat. Konzentration. Haben wir für die andere Pistole noch Munition? Nö. Die Runner sehen uns. Wenn ich mich richtig erinnert. Können wir die abstechen? Was haben Sie für Probleme, ne? Können wir nicht noch. Oh shit, da ist der andere oben. Hier gehen wir. Pumpgun nachladen. Hab ich vergessen, dass man die auch erwürgen kann, ohne dass man ein Messer verliert. Hab ich nimmer dran gedacht. So aussehen. Alter, das ist ein Riesengebiet da auf einmal. Hä? Da hinten krebst noch umeinander. Oh ja, gut. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Nur psch, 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 psch. Wie wär's damit? Wie wär's womit? Wie wär's womit? Oh, leck mit dem Rasenmäher! Oh, leck, war das gerade eine Anspielung auf Braindead? Dann rast ich aus, das ist doch schon klar. So, nix kann man da aufmachen. Schauen wir mal. Hier lang. Sie ist von drinnen verriegelt. Wie von drin? Wie wäre es denn damit? Was, die Katzentür? Joel, das ist dein Ding. Was für Katzentür? Grabe, was? Sei sehr vorsichtig. Na klar. Vielleicht wäre eine Waffe echt nicht schlecht. Okay, Bill. Chill dich. Chill. Wir lauschen. Da hinten, das ist, glaub ich, auch ein Runner. Der Bewegungsgeschwindigkeit. Oh, Scheiße. Sie haben uns nicht gesehen. In Deckung bleiben. Da gibt's einen Haufen Loot. Kommen wir da nochmal zurück aus? Verdammt! War ein Haufen Loot gewesen. Leichen. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Bin ich da vorbei? Ohne dass ich's kill, sonst kommt ja der ganze andere Sauhaufe daher, oder net? Hab ich was? Ich hab nix zum Werfe, da liegt aa nix zum Werfe. Die deren aa nix, also die machen einer Ultraschall-Ortungskacke machen se aa net. Haben wir da einmal, liegt da irgendwo ein Stor umeinander, weil dann schickt mer's einfach woanders hin. Net wirklich. Gut, schauen wir, ob wir vorbeischleichen können. Shit, er tut aber was. Er schaut aber so aus, als tät er was tun. Ich tät ihn ja gern mit dem Bogen derschießen, wenn ich wissen tät, dass ihn der im Kopf auf einen Schuss killt. Und das mag ich jetzt net riskieren, dass die da alle daherkommen. Schaut aber net so aus, als tät sich der bewegen. Wahrscheinlich erst, wenn er das erste Mal irgendwas hört, aber wie soll ich jetzt da vorbeikommen? Den müssen wir abstechen fast. Den müssen wir fast abstechen, weil wir die Treppen rauf müssen, oder? Jetzt erst noch hinten in das Zimmer rein. Auch noch irgendwas? Schauen wir im Zimmer, ob's einen Loot gibt. Oh, da steht eine Gitarre. Erst mal sauber einen aufgespielt. Damit nix passiert. Oh Gott, da steht auch einer drin. Oh mein Gott, da liegt irgendeine Waffe. Was ist denn das für eine Waffe? Okay. Da liegt was. Pfeile. Ach, da kommt man gar nicht rauf. Okay. Ja, schleichen wir einfach. Die Waffen, das hat ausgeschaut wie das Gewehr, das wir schon haben, oder? Bedenke, die Flugbahn ist ballistisch. Dachte ich mir schon. Den Fehler hab ich vorher schon gemacht. Ich hab's dann schon gespannt. Ja, ja. Schauen wir doch eigentlich gut aus, oder? Drauf geschissen. Du, wir haben ja eh schon so viel Munition jetzt verschissen, dass wir jetzt da nimmer lang umeinander ballern. Ich hätt gern schon noch die Häuser da und so weiter durchsucht, so ist es nicht. Aber jetzt sind wir im Baumhaus drin. Okay. Schleichi, schleichi. Haben wir weg, nur weg. Nur die Ruhe. Haben wir schon wieder wach. So, ist jetzt da irgendwo so ein Huso? Oh, lieber Sicherheitspumpgun außer, ich sag das. Geht nix über Sicherheitspumpgun. So. Haben wir was gefunden? Blinde Uhu hat ebbs net übersehen. Ei, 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 so viel Zeig liegen lassen, braucht's alles net. Braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch. Gott sei Dank, man, gibt's ne Pumpgun. Uh, Sprengstoffscheiß. Unsere Flüssigkeit ist voll. Was können wir da bauen? Molly. So ein Ding tät ich halt gern bauen. Sprengstoffding können wir bauen und ein Messer kann man. Ja. Bringt uns jetzt nix. Ja, bauen wir einen Molly aus. Bauen wir einen Molly, dann können wir das dann nämlich mitnehmen und dann ist wieder gut. Schrotflinten raus, Pistolen raus, passt schon. Da hinten liegt der Ball. Ellie, hast du in deinem Leben schon mal einen Ball gesehen? Vogel! Nein, lieber nicht. Vorher hat mich grad übrigens jemand gefragt, ob ich mit Maus und Tastatur oder Controller spiel und ich... Was war da? Soll ich mal runtergehen? Nein, lieber nicht. Lieber nicht. So, warum hab ich ein ziemlich schlechtes Gefühl in dieser finsteren Bude? Da haben überall Tierkäfige und was weiß ich. Jetzt da ein Loot herin. Okay, wir sind sicher. Okay, passt. Wieso glaub ich nicht, dass wir mir sicher sind? Keiner wurde gebissen, ja? Nein, alles klar. Lügnerin! Alles okay. Gehen wir weiter. Uh, Messer gefunden. Müssen wir keins bauen, sehr schön. Uh, und Pfeile. Ja, vielleicht müssen wir doch einmal ein bisschen mehr mit dem Bogen spielen. Vielleicht müssen wir doch einmal ein bisschen mehr Hilf mir hier mal kurz. mit dem Bogen spielen. Problem ist, wenn wir mit dem Bogen daneben schießen, dann rastet dieses Viech aus und wir haben ein Riesenproblem. Da schleich ich lieber vorbei oder stich's ab, das ist eine sichere Nummer. Nagelwaffen kannst du auch noch bauen, hab ich schon gesehen. Aber da haben wir noch genügend Platz für die Ressourcen dafür, da müssen wir jetzt nicht zwangsweise bauen. Ich nehme auch die Nagelbomben ganz ungern her, muss ich sagen. Da ist der Truck. Ragt aus der Schule raus. Okay, was haben wir da? Na los. Okay, da ist der Truck. Ragt aus der Schule raus. Ich kann da genau sehen. Da hinten sind einige. Wir müssen leise sein. So, wie gehen wir jetzt da am dümmsten? Rechts die Mauer schaut gut aus, aber da krebst auch einer umeinander. Ich weiß jetzt auch nicht. Jetzt gehen wir mal. Probieren wir's einfach mal. Hilft ja eh nicht. Mal, ob wir uns da irgendwo dahinter verstecken können. Da schaut's doch ganz akzeptabel aus. Und wenn er vorbeigeht, mir kemmen die ja backen und erwürgeln. Net vergessen, brauchen mer keine Ressourcen schrotten. Dann nehmen mer noch ein Haus. Die gingen mit Sicherheit nochmal vierer. Oh shit, aber er da hinten kann is. Shit. Oh, leck, ob ich mich da verstecken kann, weiß ich net. Vor allem, weil da seht ja schon wieder jeder an jeden. Probieren mer's. Wie lang kann ich den Zug halten? Net so lang. Gut, gehen mer weiter. Tu mit bis da hinaus. Gehen mer gar net rundum, da is ein Stacheldraht. Fuck off. Kommt der wieder zurück da? Kommt der links oder rechts? Seh net. Fuck off! Kruzifix nochmal! Ja gut, nehmen wir doch die schnelle Variante. Schleichen ist heute nicht. Mir ist heute nicht nach Schleichen. Sag ich dir, wie's ist. So, heilen wir uns einmal. Stealth Level 9000. Können wir da was craften? Nein, braucht's net. Aber gleich mal wieder das Ding raus. So. Gut, dann können wir wenigstens in Ruhe umeinander looten. Schauen wir mal, was da los ist. Ist da was los? Schaut aus, als könnt man da reingehen. Nein, kann man net. Okay. Normale Knarre raus. Ist da sonst noch jemand? Okay. Okay. Nur die. Ellie, lauf, lauf! Sie kommen von überall! Scheiße, Alter! Kruzifix! Ah, was? Spinnst du tot? Alter. Das war einfacher als gedacht. Ja, super einfach war's! Woanders stecken. Herzlichen Glückwunsch! Wir sollten nichts riskieren. Kruzifix. Wie kommen wir rein? Hat da wenigstens irgendjemand Loot dabei? Mal zu den anderen Leichen, die haben auch nicht gescheit angeschaut. Kruzifix nochmal. Waren die anderen alle? Die haben wir doch da alle umgebracht, oder nicht? Hallo? Okay, nix übrig. Der gute alte Resi-Stampfer. Korrekto. Da haben wir was, was haben wir? Das ist bloß irgendein Scheißschädel. Okay. Gut, wird nicht helfen, müssen wir die good old Pumpgun rausziehen. Da liegt eine Leiter auf dem Bus. Da liegt eine Leiter auf dem Bus. Was ist mit dir schon wieder? Muss ich die jetzt da aufwuchten, oder was? Hopp, auf geht's. Holy shit, ich hab schon wieder Puls 5000. Das bock ich halt net, Kinder. Das bock ich halt net. Auf mit dir. Hopp. Ist so lustig, klar und leicht, die kann man einfach aufschmeißen. Möchtest du wetten, dass jetzt wieder eskaliert, währenddessen sie da oben ist? Vorsichtig da. Danke, Bill. Ah, ich heiß nicht Bob, sondern Bill. Ich habe mich vertan. Gut gemacht, Ellie, gut gemacht. Press F at Ellie, ab in den Chat. Wer nicht mitmacht, ist ein Hater jetzt. Alles okay. Wir müssen nur zur Motorhaube kommen. Du hättest den Stream auch auf morgen verschieben können. Das ist richtig. Aber habe ich wohl nicht getan. Aber ist ja wurscht. Hört ihr das? Sie kommen. Schnell jetzt, Kleine. Okay, wir gehen schnell rein. Wir holen uns die Batterie und wir machen, dass wir hier wegkommen. Oh Mist! Sie drücken gegen den Zaun hier drüben! Verdammt, verschlossen! Er wird nicht halten! Wir müssen da rein, um an die Batterie zu kommen. Los, Bill! Durch das Fenster! Schnell! Ja, der zieht ein wenig um! Komm hier rein! Jetzt wird's eng. Nein, nein! Du Wichser! Mist. Hört ihr das? Sie kommt. Schnell jetzt, Kleine. Maul halten! Sprinten! Okay, wir gehen schnell rein. Wir holen uns die Batterie und wir machen, dass wir hier wegkommen. Oh Mist! Sie drücken gegen den Zaun hier drüben! Kennt ihr dahinter? Kannst du da aufmachen? Ich mach auf! Okay, ich mach auf! Los, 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 ihr zwei, lauft! Okay, so geht's natürlich auch. Das muss er mir jemand sagen. Das muss er mir jemand sagen! Alter, halt die Schnauze, bist du behindert? Ey, komm. Los, komm! Kruzifix. Hirnbrei-Basletten. Das wird nicht halten. Bill, jetzt beeil dich! Oh, shit. Oh, shit. Hilf mir! Leute, oh Gott! Bist du jetzt so weit? Tim. Was? Es ist leer, verdammt! Tim, aufwachen, Birger. Bill, wohin? Erstmal weg hier. Wir müssen raus hier. Komm mit. Ich hab das Gefühl, wir müssen mal moven und nicht schaufle. Wir schleichen uns hinten raus. Ihr zwei folgt mir. Ich bringe uns hier raus. Na dann los. Checkt der, von wo er herkommt? Na. Was? Alter, was hat denn der für einen Anfall? Nein, nein, nein. Müssen wir auf? Oh, shit. Ich hasse die Scheißdinger. Ist er ein Klicker oder ist er ein Runner? Ja, komm! Lenk ihn ab. Nein! Ich hab doch E gedruckt! Alter, also wie bitter ist das denn? Er kommt von meiner... Okay, Kim. Okay, Kim! Klang ich schon wieder! Ach ja, muss ich, ach komm. Ach, geh weiter, Kim. Ach, geh weiter. Ich rascht aus! Ja, wo soll ich mich verstecke? Da is nix zum Verstecke. Wenn der jetzt herbleibt, bin ich gefickt, Alter! Hau ab jetzt! Nein! Müssen wir überhaupt hin? Oh, ein Dreh. Psst. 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 Schneller! So, jetzt eine und sofort rechts ums Eck. Hier geht's durch. Wir müssen an denen vorbei. Und beten. Oh nein, scheiße. Scheiße. Ja, haben wir wieder gefickt. Da, geh halt aus der Tür raus! Ach komm. Ach komm! Ja, haben wir gleich wieder gefickt. Lol. Okay, okay, okay. War mehr Dusel als Verstand, aber es passt schon. Bill, hilf mir mal mit der Tür. Wir müssen sie erledigen. Alles umsonst! Ganze Duselschleicherei! Da, habt's wenigstens einen Loot da lassen. Schau nach, ob sie etwas dabei haben. Nimm alles mit. Mehr Dusel als Verstand, aber hat schon passt. Und einen Molly haben wir auch endlich einmal gesehen. So, ist da sonst noch irgendjemand oder liegt da vielleicht noch Loot hier drin, den wir brauchen können? Schauen wir mal. Ah, da. Oh, ja. Ah, easy. Ah ja, da haben wir ein bisschen was zum Heilen. Flascherl nehmen wir auch mit. Jawohl. Ja, haben wir schon wieder gut beieinander. Haben wir schon wieder gut beieinander, wunderbar. Gmarri wie's. Ich seh da irgendwo eine Mischung zwischen Kack-Noob Gaming und absoluten Pro-Gaming und absoluten Duselscheiß aus. Okay, bereit? Herr Eibel, merci für den Sechser übrigens. Klar, Miezi, Pro-Tipp, Molly auf einen Schwammerlkopf schmeißen und aus der Deckung warten, was passiert. Wichtig, ja net sehen lassen. Okay. Okay. Hab ich leider bei dir. Klar, Miezi, ich hoff, du bist noch da. Steiner Anderl, merci dir. Skill net alles gleich. Skillbäume später sind wichtiger. Es gibt Skillbäume später? Okay. Übrig, merci für den Fünfer. Merci an den ganzen Rest. So, ich weiß schon, das ist halt ein bisschen schmerzhaft zum Zuschauen. Ich weiß schon, aber ich gebe mir Mühe. Er war stets bemüht. 800 Prozent Pro Kack-Noob Gaming. Ziemlich lange auf. Ah, na. Das klingt nicht gut. Oh nein. Was ist denn das? Verdammt, was ist das denn? Was denn? Ein was? Ellie, in Deckung! Was denn mit dem? Ellie, halt dich fern davon! Nein! Wow! Da hoch! Hallo! Ja, jetzt genau in der Sekunde. Aus der Ecke, du fetter Wichser. Was kann der? Stirbt der einmal oder was tut der so in seiner Freizeit? Du fetter Wichser! Oh, oh. Ja, was tut er? Jetzt ist er hin. Alter. Alter! Ist der auch blind? Der hat sofort. Was ist das? Was? Oh, puh. Was war das für ein großer Typ? Er ist schon sehr lange infiziert. Wir nennen sie Bloater. Bloater. Okay, verstanden. Ich unterbreche nur ungern die Aufklärungsstunde, aber können wir endlich hier weg? Wenigstens so, ja, ja, schon. Oh, Gott sei Dank hat der. Gott sei Dank, Mann. Hilf mir rauf, Joel. Du bist jetzt einmal Starter und ich such jetzt da, ob's Munition gibt. Da liegt eine. Hab's genau gesehen, sehr gut. So, Revolver nachladen. Wo ist der da rausgekommen? Texas. Okay, ich hab grad beschlossen, Pumpgun, wichtigste Waffe im Spiel. Haben wir sonst nur wahrscheinlich übersehen über die Hälfte, aber egal. Bruder! Fetter Hurensohn! Was liegt denn da? Da liegt der Apfel. Das ist ein Tennisball. Okay. So, Onkel Bob. Ich helf dir. Okay, gehen wir. Oh, Kruzifix, das ist zu viel Stress für mich heut, Kinder. Das ist zu viel Stress für mich heut! Gut, kommt schon, kommt. Wer hilft mir? Hilft mir jemand oder wie jetzt wieder herunter? Joel, hinter dir! Was ist denn hinter mir? Verdammte Scheiße! Nein, was ist denn hinter mir? Nicht, schau halt nicht auf, bist du behindert? Okay, okay! Ich lauf, schießt sie einmal von oben oder so? Einer ist der Letzte. Mach ihn endlich fertig. Gott, Birger, dein Potato Aim ist so erbärmlich. Okay, geschafft, dann los. Komm hoch hier. Ja, schnell jetzt, komm. Zieh mich hoch. Kruzifix. Okay. Ja. Puh. Was ist jetzt da wieder? Hier lang! Kommen schon wieder so Affentypen. Okay, wir laufen. Na, schon wieder Affentypen. Wir sind leichte Beute. Ja, wir sind ja überall sind Affentypen. Geh, Leute, auf! Na, warum Lauf weiter. Ich bin hinter dir. Okay, gehen wir. Oh, geh halt auf, ey! Rein ins Haus, los! Oh Gott! Oh Gott! Das lief ja toll. Ich bin total fertig, Alter. Okay, ich gehe und sehe mich hier hinten um. Okay, tschüss. Irgendjemand war schon hier. Mein Zeug ist weg. Okay, und was verdammt ist Plan B? Sei du lieber dankbar, dass du noch atmest. Das hier war Plan A, B, C, komplett bis Z. Und überhaupt, sag Tess, sie kann sich den Job... Lass gefälligst Tess da raus! Ganz tief in ihren... mit! Scheiße. Kennst du etwa diesen Typen? Frank. Und wer ist Frank? Alpharius, das ist zu viel, Alter. Frag nicht, passt so. Hat seine Gründe. 1878, okay. Dann frag ich nicht. Bussi aufs Nussi, Dankeschön dir. Ich weiß nicht für was, aber danke. Zu viel und du weißt das. Das sind Bisse. Hier und... Er wollte sich bestimmt nicht verwandeln, also. Ja, scheint so. Na, scheiß drauf. Schaut mir jetzt net so noch Scheiß drauf an. Was tut denn sie? Schaut mal, Jungs. Das Ding läuft noch. Was tut's denn? Das ist meine Batterie. Das verdammte Arschloch. Steig aus. Wer is jetzt der Frank? Wer war das jetzt, der da gehängt is? Haben wir jetzt e Karre oder was? Immer noch nicht. Die Batterie ist leer, aber die Zellen sind noch okay. Das heißt? Das heißt, wir schieben, wir starten und die Lichtmaschine lädt die Batterie. Ach, das, was, das soll gehen? Hey, du wolltest einen Plan B. Mehr ist eben nicht drin. Was meinst du? Haben sie aber dann schon länger nicht mehr gesehen, wenn's sein Partner is. Naja. Was tut sie jetzt? Woher kann sie Auto fahren? Hat sie überhaupt schon mal ein Auto gesehen? Auch mir. Was soll denn jetzt das da? Du sitzt drin und luert außer. Also was? Du hast mein Zeug geklaut und bist weg? Ist es so, Frank? Oh, was haben wir da? Du solltest das Haus durchsuchen. Hier gibt's bestimmt noch was. Gute Idee. Oh, das ist stockfinster. Sag Bescheid, wenn wir anfangen können. Ich lass es dich wissen. Oh, der Frank hat ja schon Ewigkeiten hinter sich. So unfassbar krasse Partner können das nicht gewesen sein. Okay. Na ja, durchsuchen wir mal das Haus. Warum kann ich jetzt da nicht durchgehen? Kann man über den Frank nicht drübersteigen. Frank is. Mach mal Licht da. Ah. Oh, da liegt schon mal was. Da liegt ein Haufen. Ah, der Frank is ein Guter. Der Frank hat den fetten Loot. Press F für den Frank. Wer immer der Frank war, er war ein Guter. Oh, da haben wir was. Das liest man schon. Vielleicht findet man dann ein bisschen raus, wer der Frank ist. Ach, Bill. Ich bezweifle, dass du diese Nachricht je finden wirst, weil du immer zu ängstlich warst, um in diesen Teil der Stadt zu kommen. Falls doch, sollst du wissen, dass ich dich nie ausstehen konnte. Ich hatte keine Lust mehr auf diese Scheißstadt und dein Spießertum. Ich wollte mehr vom Leben und das hast du nie verstanden. Und diese blöde Bat... Moment mal. Und diese blöde Bat... Moment mal. Verspüre ich da einen leichten Regenbogen? Und diese blöde Batterie, wegen der du immer rumgejammert hast, ich hab sie. Aber du hattest wohl recht, der Versuch, diese Stadt zu verlassen, würde mein Ende bedeuten. Trotzdem besser, als noch einen Tag mit dir zu verbringen. Viel Glück, Frank. Ah! Aber dann nicht wieder, weiß ich nicht, ist da ein bisschen schon. So, der typische Satz, „Ich wollte mehr vom Leben“, deutet schon sehr stark drauf. Ui, da liegt aber volles Zeug dabei, der Frank. Frankie Boy! Frankie Boy! So, was können wir jetzt, können wir irgendwas crafteln? Ja, sicher, na, Molly schadet überhaupt nicht. Molly ist stark. Molly ist stark, der hält die Wichser auf. Das ist nicht schlecht, ist nicht schlecht. Können wir da, ja, die Waffen. Unser Baseballschläger ist fast hie. Da können wir auch wieder mehrere mitnehmen, das passt schon. Also unser Inventar ist leer genug, dass wir genug mitnehmen können. Nehme ich an, und wenn wir noch mehrere finden, dann. Und da so. Ah, mal Bude durchsuchen. Durchsuchst du mal die Bude. Bin ich schon wieder blind wahrscheinlich. Da noch was? Nö. Was ist das alles? Ja, denke schon. Denke schon, was tun wir jetzt? Oh, Dialog. Dialog. Okay. Fünf Pillen am Waschbecken. Hab ich nicht gesehen. Hab ich nicht gesehen. Oh, jetzt kriegt er den Brief vom Partner. Okay, gehen wir nochmal zurück zum Waschbecken. Ah, schön. Leck mich doch, Frank. Beierl nehmen wir schon mit. Wo waren da noch Beierl? Da waren keine Beierl. Ich sehe keine Beierl. Beierl am Waschbecken, in der Küche. Oh, doch, doch, tatsächlich. Gut gemacht, Sprengi. Gut gemacht. Gut gemacht, Rest. So, was kann sie? Kommst du damit klar? Ja, kein Problem. Aber wie? Die hat doch noch nie ein Auto gesehen, oder? Gut. Das solltest du wissen. Das stimmt. Ich werde dich nicht enttäuschen. Krasse Ansage von einer 14-Jährigen in der Schwammerl-Apokalypse. Okay, so, schieb ich jetzt die da raus. Da muss aber jemand. Okay, Bill, dann los. Billy Boy! Mach mal die Garagentür auf. Okay. Ich bin gespannt, was jetzt wieder für Leg den ersten Gang ein. Bin gespannt, was jetzt wieder für Bullshit passiert. Ist schon passiert. Lass den Fuß auf der Kupplung. Und wenn wir dann rollen. Ich weiß. Ich lass sie kommen. Woher willst du? Weißt du was? Mir egal. Versau es nur nicht. Okay, Ellie, halt dich bereit. Jetzt, jetzt gib Gas! Gib Gas! Was tut's denn? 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 Billy Boy, mir schieben weiter. Was, jetzt kommt's dann wahrscheinlich auf die Hupen oder irgend so ein Scheiß. Was passiert denn da überhaupt? Da drüben, Vorsicht! Oh, Mist! Ah, okay, Bill regelt das, Bill regelt. Bill regelt das, wird jetzt wieder ein ultimativer Stress. Gott, gute Frau, druck aufs Gas! Undrummable, merci für den Fünfer, Bill ist sein schwuler Partner. Kommt in der Serie dann richtig raus, hier gibt's nur Hits. Okay, dann weiter, Alter, her, hab ich's doch geroten. Was ist wieder? Leute, am Haus vorbei, rechts! Los, Deckung! Wir müssen uns beeilen. Schieb weiter. Schieb halt bitte an den Berg viere. Das weißt du, Joel. Die andere Seite, links! Sie muss auf den Hügel. Oh Gott! Da unten ein Nobel, okay, Ellie, halt dich bereit. Vorne zusammen! Vorne zusammen, Ellie, jetzt starten. Oh Gott, was tut's denn? Oh Gott, was tut's denn? Ich hab gar keinen Immun mehr! Hört sich das an, Bill? Bill! Ja, und die Infizierten sind auch. Oh, Scheiße. Wir müssen in den Truck. Joel, lass es! Wir müssen. Schieß! Ich weiß nicht, was wir tun müssen. Los, los, los! Spring in den Truck! Oh, Scheiße. Ich glaub, wir müssen einfach in den Truck reinspringen. Ich hab doch keine Ahnung! Was tu ich denn? Los, los! Gib Gas! Ja, nur ein paar zusammengeschossen, das passt schon. Wieso fährt denn sie jetzt Auto? Ist das dein Ernst? Woher kann denn sie Auto fahren? Also, und driften auch noch gleich. Kruzifix, ich bin total fertig mit der Welt. Okay, das reicht. Stopp! Holy shit, Alter. Lass einfach laufen, okay? Ich mein, wir müssen nur mehr eine Welle töten. Ich wusst, dass dann gleich abgeht. Woher soll ich das wissen? Ich muss zugeben, sie hat sich nicht schlecht geschlagen. Merci für den Zwickel. Ihr habt keine Chance. Mei Krise, ich hab's jetzt schon ungefähr fünfmal gelesen. Ich weiß. Danke dir für den Tipp. Hier. Was ist das? Kaum zu glauben, wie viele Autos noch Benzin im Tank haben. Danke. Und Bill, wegen deinem Kumpel vorhin. Das ist echt hart. Und ich Sind wir quitt? Sind wir. Dann verschwindet endlich aus meiner Stadt. Macht aber keinen sehr homosexuellen Eindruck, der Typ, deswegen glaube ich, ist da nicht, weiß ich nicht. Aber irgendjemand hat's ja geschrieben. Pro-Tipp, Molly auf einen Schwammerlkopf, das hab ich noch gelesen, Mizi. Ich hoff, du hast noch mitgekriegt. Jetzt geht's weiter unter, jetzt kommt der Sturm schon hin. Das sag ich deswegen wegen dem Autofahren, weil sie in der Apokalypse geboren wurde und niemand da Auto fährt. Die han ja eingesperrt die ganze Zeit. Wo hätten die Autofahren gelernt? Hey, du solltest doch schlafen. Okay, ich weiß, es sieht nicht so aus, aber das hier ist gar nicht so schlecht. Es gibt nur ein Problem. Und zwar hier. Fortsetzung folgt. Hasse sowas. Wo hast du das denn her? Das ist von Bill. Das Zeug lag da einfach so rum. Hat's wieder gestohlen. Kleine Matz. Was hast du noch? Tja, hier. Na, weckt das Erinnerungen? Der Riese, kein Grund, sich zu entschuldigen. Weißt du, also, das war eine Weile vor meiner Zeit. Aber die ist gut. Ja, da sitzen wahrscheinlich immer Leit im Stream herin, die gar net wissen, was das is, was er da grad tut. Na, besser als nichts. Good old country. Das hier wird dein Freund heute Nacht sicher vermissen. Nicht viel zu lesen, aber ein paar interessante Fotos. Er ist tatsächlich schwul. Nein, Ellie, das ist nichts für dich. Wow! Wie, Schau dir das an, da ist ein Typ vorne auf dem Wie kann der denn überhaupt noch laufen mit dem Ding? Los, tu das weg jetzt. Mach mal langsam. Ich will sehen, was so toll daran ist. Oh. Warum kleben die zusammen? Ich verarsch dich nur. Was? Und tschüss, Mann. Lol. Wie gut. Er ist tatsächlich schwul. Er hat mir keinen sehr homosexuellen Eindruck gemacht. Weißt du was? Das hier ist gar nicht so schlecht. Warum schläfst du nicht ein bisschen, okay? Bin nicht mal müde. Wo fahren wir eigentlich hin? Oh nein, nein, nein. Na klasse. Oh Gott, ins nächste Tschernobyl-Gebiet vor lauter Mistviecher. Scheiß drauf. War halt einmal in der Beziehung, ja, wahrscheinlich. Aber ich hab's schon geschmeckt bei dem einen Satz, ich wollte mehr vom Leben. It's easy, easy. Easy to durchschauen. Oh, ganz schlecht. Vorsicht! Oh. Na, it's a trap. Hundertprozentig it's a trap. Schnall dich an, Ellie. Guter Mann. Oh, und was ist mit ihm? It's a trap. Oh, dem fehlt gar nichts. Was sag ich denn? Oh, nein, aber. Oh Gott. Alles klar. Jetzt wird wahrscheinlich der Schwierigkeitsgrad nochmal angehoben. Jetzt spielen wir nämlich gegen seine Arschlöcher. Super! Mir geht's gut. Alter, hat's den jetzt in 1000 Stücke gerissen. Fuck off, Alter, ich hab keine Munition mehr. Junge ist leer! Tim, lass Munition fallen. Okay, los! Nimm, lass Munition fallen! Genau, oan Schuss. Fuck off! Oida. Okay. Okay. Fight is intense. Jetzt wird's, jetzt Bruder. Greift seine... Komm schon! Hey, Mann, wir können das doch regeln. Halt dei dummes Maul, du Wichser. So, noch irgendwo einer. Holy shit. Okay. Ich glaub, das war der Letzte. Alles okay? Wieso glaub ich das net? Ja, ich glaub schon. Ja, die Nagelbomben hätten wir auch mal ausprobieren können. Sieh zu, dass wir wegkommen. Hat jetzt da irgendwo einer Munition gedroppt? Du weißt, wie's läuft. Sieh dich um und such nach was Nützlichem. Ziegelstein. Zu Befehl. Ja, gute Frau, mir könnten Munition brauchen. Oh, das werden unangenehme Kämpfe. Die scheiß Gegner sind voll die Wichser. Die flankieren die. Und was weiß ich was alles. Ja, hab schon verstanden. Ich hab es schon verstanden, Kinder. Oder muss man vielleicht anders spielen? Bisschen Schleicher, bisschen von allem. Warte mal, was liegt da so umeinander? Nein, Flaschen. Ah, ja, ja, Schubladen sind gut. Nahkampfwaffe wechseln, ja. Wenn ich eine find da anständig, aber da ist, glaub ich, drin eine gelegen, gell? Die brauchen wir unbedingt. Unbedingt brauchen wir die. Was, nix, in gar keinem Schubladen drin, bist du bescheuert? Nicht wirklich. Ah, ein paar Dinge, die bringen uns jetzt gar nix. Ich brauch Munition. Munition, Kinder. Munition. Wo liegt was? Ein bisschen Heilung. Da kann man auch brauchen. Jetzt, oh ja. Sehr, sehr gut, sehr gut. Das Gewehr war gar nicht so schlecht, aber es hat nur einen Schuss in der Chamber. Vielleicht hätte man das andere Gewehr doch mitnehmen sollen. Vielleicht hätte es ein Magazin gehabt. Vielleicht war's doch ein anderes. Na, wir gehen ganz sicher nicht hier zurück. Schauen wir nochmal. Löcher gehen durch. Psst, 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 psst. Ich muss jetzt nochmal schnell einen Baseballschläger suchen. Baseballschläger, liegt da vielleicht, da liegt was? Ja, ja, ist auf alle Fälle besser wie unser Ding. Auf alle Fälle, oh, da liegt der Baseballschläger, der ist, glaub ich, nochmal besser. Ja. Gut. Sehr gut. Können wir da was bauen draus? Nö. Ja, wird nicht helfen. Die haben einfach nix droppt, die Drecksäcke. Pro-Tipp: Bei Menschen einen Stein aufs Hirn und hinrennen und zuschlagen, dann kannst du jeden mit einem Schlag töten. Das, ja, das weiß ich tatsächlich, hab ich auch dran gedacht, wie ich die Ziegelsteine da hier vorne liegen hab sehen. Aber ich komm noch nicht ganz klar mit dem Deckungssystem. Sag ich ganz ehrlich, wie's ist. Es ist ein bissel, fühl ich nicht. Weiß ich nicht, wie ich anders sagen soll. So. Eine ins Garagendirl, bitteschön. Herr Bünger, falls du es noch nicht wissen solltest, wenn Joel und Ellie sagen, dass alle Gegner erledigt sind, ist das auch so in dem Areal. Okay, das war tatsächlich jetzt, ich trau der Sache halt nicht. Möchtest wetten, dass da jetzt gleich wieder einer rausgeht? Okay, jetzt. Versuch es. Merci dir. Und merci für den Tipp. Das ist. Hier drin ist echt ziemlich krasses Zeug. Ellie! Gut. Kannst du bitte aufmachen? Okay, los! Der Basie ist fast hin. Hab ich's wahrscheinlich übersehen. Aber gut, was soll ich machen? Okay, es geht schon. Es geht schon. Max Sniper! Habe die Ehre! Merci dir. Der Basie ist schlechter als die Zaunlatten. Der hat nur einen Slot, das hab ich übersehen. Hab ich übersehen, vielleicht liegt da noch ein besserer herin. Alter, what the fuck is this? What the actually fuck is... Okay. Erstmal looten. Quasi eins looten. Das. Rauchbomben erzeugen eine Wolke, die die Sicht des Feindes blockiert. Außerdem betäuben sie Feinde beim Aufprall und ermöglichen es dir, sie mit E zu packen oder zu entkommen. Okay. Okay, okay. Dann haben wir da ein Medipack, das, wir haben voll, wir schauen mal gut. Da bin ich jetzt gespannt, was das da herin wieder ist. Was ist denn das wieder für eine asoziale Scheiße da herin, sag? Mag ich's überhaupt wissen? Oh! Anscheinend haben diese Werkzeuge immer in den roten Werkzeugkisten drin. Wie viel haben wir von denen schon übersehen? Acht! Ja, mit Pumpgun ausbauen. So, gleich mal nachlesen. Was ist da los? Oh mein Gott. 5.8. Schuhe viermal, Jacke ist eine Inventarliste. Sonstige Kleidung sechsmal, Reifen viermal, diverse Medizin. Was haben denn die da? 8.8. Nichts, alle waren zu beschäftigt, dieses verrückte Huhn zu jagen. Was für ein verrücktes Huhn? Getrocknetes Essen, Kleidung. Was haben denn die da schon wieder? Ja, Leute überfallen halt wahrscheinlich und ihnen das Zeug geklaut. Oder? Geschmackig. Ich seh da aber deutlich mehr Schuhe. Oh, wir haben noch Spinte. Sehr gut. Bitte Schrotflintenmuni. Komm. Irgendeiner von euch muss doch da Schrotflintenmuni reingelegt haben. Okay, Knarrenmuni ist auch okay. Was mir jetzt auch schon wieder auffällt, wir haben ja schon seit Ewigkeiten keine Munition mehr gefunden für die anderen Pistolen. Hab ich die jetzt genommen oder nicht? Okay, da können wir was craften. Nicht wirklich, weil wir keine Tücher mehr finden. Ja, das rentiert sich nicht, die Schlagwaffe auszubauen mit spitzigen Sachen vorn dran. Haben wir da Nagelbomben. Explodiert, wenn ein Gegner sich nähert. Kann an Ort und Stelle eingesetzt werden oder geworfen werden. Ja, da haben wir auch noch nicht wirklich voll. Na ja, gut. Schauen wir mal, was sie sagt. Verdammte Hunter. Max Sniper, perfektes Game. Bis jetzt ja. Ich bin bloß heute ein bissel überfordert, weil ich nicht ganz fit bin. Mann. Ja, merci dir. Es sind so viele, die es nicht geschafft haben. Ich wusste, ich hätte den Truck drehen sollen. Wir leben. Gerade so. Dei Hosen ist jetzt groß, aber sag's. Verschwinden wir hier. Pissen wir uns. Kann man mal speichern, da die Vorschlag. Kruzifix. Intense Game. Kannst du sagen, was du möchtest. Woher wusstest du's? Was denn? Das mit dem Überfall. Ich kenne beide Seiten. Oh. Ja, aber war too obvious. Da hab ich zwei Serien gesehen. Okay, das darf mich jetzt aber schon interessieren. Versteh es, wie du willst. Das ist offensichtlich ein Lager, da muss doch was zum Finden geben, das gibt's ja nicht. So, sauber zwei, oh ja, ein bissel Munition. Hier schlafen diese Typen wohl. Du hast 30 Zusätze. Drücke Tab, um das Verbesserungsmenü zu öffnen. Das sind Zusätze, gell? Braucht man nicht. Braucht man nicht, braucht man nicht. Wir schauen mal eigentlich ganz stabil aus. Mich würde jetzt eher interessieren, was da herin los ist. Aber halt ganz. Oh. Was haben wir da? Kapitel 2. Verbesserte Effektivität Erste-Hilfemaßnahmen auf dem Feld. Schienung. Stabile Gegenstände eignen sich gut als Stütze. Werden wir jetzt dadurch besser? Werden jetzt unsere, wenn wir uns heilen, besser? Tatsächlich. Medikit verbessert. Medikits sind jetzt 33 % stärker. Ja, easy. Easy going. Was steht da? Ah, nicht zuhauen. Wollt lesen. Eindringlinge werden erschossen. Auf Überlebende wird nochmal geschossen. Ja, is e klare Ansage. Is auf alle Fälle klar. Ja, klassischer Fall von Banditenlager, dad ich sagen. Da muss doch noch was geben. Ja, was sag ich denn? Sprengstoff. Ja, Pumpgun Moon. Und endlich wieder Pistolen Moon. Weißt, was mir net gefällt? Das Waffenwechselmenü. Dauert so lang. Aber es ist halt wahrscheinlich dem Gameplay geschuldet. Das ist pure Absicht. Zack. Die Pistole, warum kniet er sich denn jetzt mal hin? Machen wir so. Kloppen wir da noch. Okay, passt. Haben wir alles. Dann können wir da noch rein. Ah, schau hin. Gleich mal Pumpgun ausbauen. Brauchen wir mehr Pumpgun Moon, hab ich schon gesehen. Mit dem Bogen komm ich nicht klar. Sag ich dir, was ist, der dauert mir zu lang. Schauen wir mal. Okay, dann an die Arbeit. Los geht's. Dafür gibt's halt die Holster. Und en Seeham bauen wir uns jetzt. So, wie kann man sich den auch für... Gewehrholster. Erstellt einen zusätzlichen Platz im Waffenkreuz, um schnell ein zweites Gewehr zu ziehen. Jetzt ist die Frage, ob wir das mit der Pistole machen als erstes oder mit dem Gewehr. Was kostet denn der? Schau mal da her. Der kostet eins. Und der Pistolenholster wahrscheinlich auch, nehme ich an. Dann bauen wir nämlich die zwei Holster. Das erscheint mir jetzt gerade am schlausten. Mit den zwei Werkzeuge, die wir, ja. Na, werden wir nicht bauen können, weil wir nicht genug Schrott haben. Bei der Gewehrholster, dann machen wir's erst für Pistolen. Dann machen wir's erst für Pistolen. Die nehm ich doch, ja. Je nach Munition, das, egal wie ich's jetzt mach, mach ich's verkehrt. Egal, bau's für Dings zuerst. Hilft nicht. Bau's erst für Pistolen zuerst, erst die kleinen Waffen, dann die großen. Dann schauen wir, dass wir uns ein bissel mehr auf Pistolen konzentrieren und ein bissel Munition sparen für die Gewehre. Oder schweren Waffen, wenn man so will. Ich frag jetzt gleich gar nicht nach, ob man den Holster an ihm auch. Jetzt immer nur zwei Werkzeuge. Hä? Hat der nicht... Ist nicht. Nochmal zurück aus. Der Gewehrholster kostet 75 und... Hä? Ach, ist das kein Verbrauchsmaterial? Ach, das, ja gut, macht Sinn. Ein Werkzeug hab ich ja dauerhaft. Was tät denn das für einen Sinn machen? Ach, jetzt. Jetzt hab ich's verstanden. Mein Werkzeugkit, das ich dabei hab, im Prinzip mein Level, wenn man so will, oder? Jetzt, glaub ich, hab ich's verstanden. Okay. So, jetzt schauen wir mal, was man mit dem Ding da kann. Nachladetempo, panzerbrechend. Schüsse mit dieser Waffe können eine Panzerung durchdringen. Schaden, Schüsse mit dieser Waffe verursachen. Das war auch stark, aber erfordert Stufe 4. Zielfernrohr, na, brauchen wir nicht. Kann man Zielfernrohr mit dem Ding? Na, oh. Magazinkapazität war bei dem Ding sehr wichtig. Sehr wichtig. Dann werd's nicht so useless, immer nur einen Schuss zum haben. Ja, bau. Bau's rein. Jetzt hab ich's verstanden, das mit dem Level, weil ich bin ein Idiot. Irgendwann, das wird verbraucht beim Herstellen, aber macht natürlich keinen Sinn. So, was haben wir da noch? Nachladetempo. Können wir nicht brauchen. Haben wir ein kleines Magazin draus, super gut. Und Pumpgun ist eigentlich super, ganz ehrlich, die könnt vielleicht einmal ein bissel mehr, wie soll ich sagen, ein bissel mehr Magazingröße vertragen. Jawohl. Und die kostet bloß 15 Schrott. Rein damit. Sehr gut. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Sehr gut. Auf Reichweite schießen wir mit dem Gewehr. Auf relativ nah und mittlere Distanz mit der Pumpgun. Und bevor wir die zwei ziehen, schauen wir, dass wir mit der Pistole machen. Es ändert sogar die Waffen. Optisch. Sehr cool. Ja, passt. Bin ich schon zufrieden. Das wird uns helfen. Bin ich schon zufrieden. Sehr sogar. Licht angemacht. Schauen wir mal. Dann probieren wir gleich mal den Holster aus. Ja, da haben jetzt zwei Schuss drin. Sehr gut. Und wenn wir Pistolen. Ja, und wir. Ah, drei und vier. Drei. Drei. Ah ja. Sehr schnelles Pistol. Der war wichtig. Den hätten wir schon früher machen können. Das hätte uns sehr viel Nerven gespart. Was haben wir da? Okay, können wir da was crafty, crafty? Aus der Schere vielleicht? Das rentiert sich nicht. Ah, Nagelbomben bauen wir. Bauen mer noch Bomben, damit mer die Shadow mitnehmen kennen, damit mer den Loot net mitliegen lassen müssen. Das, glaub ich, macht Sinn. Und also Nagelbomben kennen mer aa gern einmal ausprobieren. So, da hin. So, Memo an uns. Falls ich vorhab, den Schrott außi zum hauen für irgendwelche Waffen-Upgrades, ich möcht den zwoaten Holster. Auf die Waffen schaut anders aus nach Modifizierung, die haben echt auf alles geachtet. Ja, außerdem siehst unten ein Holster, wo jetzt Pistolen drin steht. Das ist einfach mit Liebe zum Detail gemacht. Ganz fucking einfach. Die haben die Leichen, die sie überfallen haben, haben sie da hinten verbrennt. Herzlichen Glückwunsch. Oh. Ich glaub nicht, dass die infiziert waren. Mir egal. Wir müssen weiter. Speichern schadt net. Spätestens überhaupt. Es ist schon wieder 9:30. Das Spiel macht sogar Spaß, wenn ich total im Arsch bin und nix reiß. Okay, da ist die Brücke. Da kommen wir raus. Kennen mer da heut noch hier an die Brück? Weiß ich net. Schauen mer mal. Hey, Ellie! Langsam! Ja, chill mal die Kniescheibe, gute Frau. Chill die Kniescheibe. Was? Ich bin hier. Wie wär's, wenn ich vorgehe? Chill. Und dann nicht so laut. Okay. Ja, nicht so laut und springt aufs Autoding auf. Da haben mer was. So, was haben mer da? Wie lange können Sie uns noch beschützen? Ja, hat net lang hergehalten offensichtlich. Was mir jetzt an... Ich pfeife! Oh, gut. Noch was, womit du mich wahnsinnig machst. Das ist Wahnsinn. Finally! Bestes Dirndl, Ellie. Kannst du bitte das Maul halten? Das war eine super Geschichte, oder? So. Jetzt hab ich verstanden, was es bringt. Heiltempo, maximale Gesundheit ist das Nächste. Kann man schon brauchen. Die kleinen Runner, ich mein, die hauen die immer wieder mal. Und wenn jemand auf die schießt und so, dann bist du halt nicht ganz so schnell hin. Und dann können wir uns vielleicht auch mal drehen. Oh, da ist schon wieder Kassur da. Oh, da haben wir was gefunden. Was ist, oh. Das würde Ellie gefallen. Was haben wir da gefunden? Termination Shock! Dr. Daniel Starr träumt vom Weltall. Nice. Bringen wir ihr mit. Errungenschaft. Savage Starlight Fan. Geil. Easy. Das muss ich ihr geben, oder? Freit sie sich. Ellie! Ellie! Wo bist du? Was tut denn da so? Ist das Musik oder ist das ein Kirchturm? Und warum ist es da oben gelb? Zu auffällig, das ist gelb. Was war hier los? Ja, was meinst? Waren das Jäger? Was da los gewesen ist? Waren das auch Hunter? Süß. Und nein, ich tippe auf das Militär. Warum wurden so viele getötet? Nicht genug Platz für alle. Also tötet man sie? Und Tote werden nicht infiziert. Ich hab ein ganz schlechtes Gefühl. Ich seh, alles, was ich seh, ist... Was war das? Ich weiß nicht. Ellie, Deckung. Ellie, runter! Ich wollt grad sagen, alles, was ich seh, ist Deckungssystem. Du hast bei einem ganzen Schwarm nichts getroffen. Ich treff dich gleich. Und jetzt bloß die drei Idioten da, oder was? Du bist ja echt sauer. Wenn du Nachhilfe brauchst, helfe ich dir. Ja, die lassen wir kommen und dann erschlagen wir's. Lass mich in Ruhe. Die lassen wir kommen und dann erschlagen wir's. Da werden wir jetzt nicht lang umeinander. Wo sind sie denn? Die sollten hier sein. Wissen die, dass wir da sind? Würde mich nicht wundern, wenn sie Eindringlingen begegnet sind. Ach, die warten auf einen, die spähen sind. Glückspilze. Vielleicht können wir etwas plündern, während wir warten. Hier gibt's nichts. Gehen wir weiter. Ah ja, geht's weiter. Hier geht's weiter, dann lass ich euch leben. Wenn's hier weitergeht, lass ich euch leben. Die könnten allerdings auch Munition haben, gell? Natürlich gehen sie nicht weiter. Ich warte nicht länger. Lasst uns nachsehen, was die machen. Die machen den Scheiß jedes Mal. Ich schwöre, Mann. Wenn die uns schon wieder hinhalten. Ja? Was machst du dann? What's up? Gehen wir jetzt nicht vorbei, weil die da her sind. Frage ist, erwischen wir jetzt da einen von hinten oder nicht? Können wir's probieren? Ich hab's net sei lassen kennen. Ich hab's net bleiben lassen kennen. Ich hab en Schuss daneben da, das war nix. Wenn's ihr jetzt kein Mun net habts, dann bin ich richtig grantig. Aber en Prügel habt's dabei, den kann ich mitnehmen. Hätt mir einer en Molly uffschmeißen kennen, das is richtig, ja. Haben die jetzt keinen Loot dabei? Ich möcht nur noch mal schnell betonen, wie dermaßen realistisch das Blut ausschaut. Das is ja völlig gestörte Scheiße eigentlich. Wie's ausrinnt. Naja. Naja. Nagelbomben is zu teuer für die drei Dudes. Sag ich dir, was is. Die war zu teuer. Nehmen wir wieder die andere Knarre. Ja, da haben wir doch was gefunden. Schaut aber auch schon wieder nach so einem Schleichwegerl aus da. Dass da jetzt bloß drei Gegner kämen, irritiert mich ein bissel, muss ich sagen. Oh Gott. Das is ein ganz Lager von denen Wichser. Nicht gut. Zur Brücke ist es noch weit. Nicht gut. Da ist Schrott. Brauchen wir. Mehr Loot. Wow, mehr Loot. Seltsam. Ein Kontrollpunkt ohne Soldaten. So sehen die meisten Zonen aus. Ja, zamm den Schund. Oh, was haben wir da gefunden? Der Ort wurde schon vor langer Zeit verlassen. Da haben wir was gefunden. Das würde mich jetzt interessieren. Wir haben Troy Hill an das übelste Gesindel verloren, das je eine Waffe in der Hand hatte. Aber die Schweine sind schlau. Gebt uns Lebensmittel. Psst. Sie haben einen unserer Granatwerfer gestohlen? Oh Gott, bitte keine Granatwerfer. Wir hatten keine Chance. Zusammen mit dem Strip District genommen, kontrollieren sie jetzt den ganzen Fluss. Für den schwierigen Rückzug ist fast nur noch die Hälfte unseres Trupps übrig. Ich bete zu Gott, dass Jeremy und Pam noch leben. Sie sind auf der anderen Seite des Flusses stecken geblieben. Okay. Oh, jetzt haben wir wieder eine Dialogoption freigeschaltet. Was gibt's zum Schmatzen? Warum wurde kein Essen verteilt? Manchmal gab's nichts mehr. Moment einmal, haben wir in so einer... Meistens behielten sie es selbst. In Boston war das nie so. Glaub mir, es passierte dauernd. Haben wir da in so einer offiziellen Auffangstation oder wie? Verstehe ich das richtig? Und da haben böse Sachen passiert. Was haben wir da? Ah, können wir nicht rein. Ja gut, dann gehen wir. Dann gehen wir. Korrupte Bastarde. Ja, deswegen ist das da auch alles so militärisch angerichtet, nehme ich mal an. Das ist bloß noch die Frage. Ich trau der Sache nicht. Ich trau der Sache nicht. Oh! Chuck Norris kann eine Drehtür zuschlagen. Ich höre Hunter. Was hören wir? Ja, ich auch. Sei einfach leise, solange wir noch hier sind. Okay? Scheiße. Wir haben die ganze Nacht Eindringlinge gejagt. Oh ja, da hast du mitgemacht? Hab davon gehört. Liegt garantiert auch wieder Loot umeinander, da bin ich mir sicher. Gehen wir mal hinten durch, gehen wir mal hinten durch die Räumlichkeiten. Schleichen wir uns hinten um. Schleichen wir uns hinten um. Shit, Alter. Ah, shit. Wir wollten gerade aufgeben, als sie angefangen hat zu schießen. Zurückgass. Sie hätte entkommen können. Zwei haben Was denn die? Ich habe mein Gewehr geschnappt und sie in Kommt da einer raus vielleicht, oder was kann man da machen? Ganz schlecht. Zu einer von uns machen. Die Göre, die hätte uns geschlagen. Einen nach dem anderen. Aber ein bissel schneller kann's gehen. Ein bissel schneller kann's gehen. So, wieder mehr Dusel als Verstand. Huch. Oh Mann. Was haben wir da gefunden? Ich hab jetzt keine Zeit zum Lesen, tu das Ding weg. Pumpgun aus, nachladen. Ich hab die Brechstange schon gesehen, der zeigt nicht runter. Der zeigt nicht runter, die holen wir uns schon, aber ich wollt jetzt sicher gehen, dass da sonst keiner ist. Der andere ist da hinten. So. Ja. Ja, natürlich mit. Ja, klar. Das ist ja klar. Aber wir müssen da sneaky peeky. Ach du Scheiße, verdammt! Gut, der geht jetzt wieder einer, oder? Oh shit. Kannst du gleich dazulegen, du Affenarsch. Ein bissel weiter ins Eck da her. Immer mit der Nix mit der Ruhe. Alle weg mit euch. Alle, einen nach dem anderen. Ich fick euch alle! Jawohl! Oh, sechs Schrotflintenmunnen. Bist du bescheuert, oder was? Jetzt, wenn's da noch einen Loot herin gibt, den ich wahrscheinlich wieder 15 Mal überseh. Schauen wir mal, ist da über uns eigentlich auch was? Ja, tatsächlich, da ist was. Aber in unmittelbarer Nähe ist nix. Ja. Bin normalerweise nicht so der Stealth-Gameplay-Typ, muss ich ganz ehrlich sagen. Haufen. Bist du bescheuert? Alles mit. Oh ja, da war was. Was scheint. Okay, der ist close. Aber erst schauen, wie's da herum ausschaut. Jemand? Da ist doch sonst keiner. Tun wir mal einen Ziegelstein. Na. Ah, da hinten ist noch jemand. Hat man schon gesehen. Schon gesehen. Es kommt jetzt ganz drauf an, wo der umeinander geht. Und da hinten schaut in das Buch, ganz links im Eck sieht man's. Ja, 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 ja. So, dann. Jemand da? Wow! Ah, schnappt ihn! Hinter dem Schalter! Deckung! Ich gehe ran! Ich passe auf! Ganz schlecht. Gib mir Deckung, ich gehe ran! Ich passe auf! Dafür wirst du bezahlen! Ich gehe ran! So, jetzt, ich seh schon Munition liegen. Kannst schon hergehen, du Zigeuner. Ich gebe Deckung. Scheiße! Scheiße! Scheiße, Joel! Was zur Hölle war denn das? Gib mir Deckung! Achtung! Diese Drecksau! Nein, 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 nicht! Hey, geht außen rum! Hier! Hat sie jetzt Munition zusammengeklaubt? Seh ich das richtig? Die flankieren schon wieder. Da hab ich die Bomben hingelegt! Absoluter Pro-Gamer-Move! Ich geh ran. Okay, ich passe auf. Fix, gehen wir in Deckung hinten. Nicht verlieren! Komm, komm, komm. Noch a wenig neiter. Ist er noch da? Hier! Wo ist der Letzte? Ah, wo ist der Letzte? Leit, Donations, ich komm grad net. Wo steckst du? Und den Letzten, da wiegelt ma. Ich hab da nur Pro-Gaming gesehen, ihr? Hab a bissel viel Munition braucht, aber ansonsten war's ganz stabil. Holy shit, Alter. Ah, die Encounter han schon gscheit geil gemacht. Was ist denn da eigentlich passiert? Haben wir's alle auf einem Haufen gelegt? Armin, merci für den Zwickel. Die infizierte Tabakpflanze begrüßt. Merci dir. Merci dir. Ah, da liegt ein Haufen Scheiß umeinander. Ja, da müssen wir jetzt gscheit schauen. Okay. Da liegt. Uh, was ist? Ach, da darf ma unser Gewehr nochmal kriegen, oder wie? Okay. Okay, was haben wir da? Flaschen nehmen wir mit, die ist Gold wert. War okay. Für das, dass ich heut nicht ganz beieinander bin und auf der Höh bin, war's echt in Ordnung. Mann. Schauen wir mal schnell. So viele Bücher. Hätte ich doch bloß mehr Platz im Rucksack. Die Bomben ist geil. Du liest also gern, hm? Was ich sehr lustig find, ist, dass ich die Bomben aus Versehen da hingelegt hab und dann der Trottel einelauft. Ja, dann lese ich gerne. So, haben wir jetzt da noch irgendeinen Loot? Da vorne haben wir noch ein paar Leit erschossen. Da liegt noch Zeig umeinander. Ja, 10 Schrott können wir brauchen. Ein bissel Heal können wir auch brauchen. Das ist jetzt nicht der Teufel, aber es geht. Schauen wir mal nochmal. Gscheit schauen, da liegt noch etwas drin. Ne? Ja, schaut doch gut aus. Schaut doch gut aus. Flo, dich hab ich übersehen. Merci für den Euro, der Big Bad. Bin jetzt einmal wieder da. Hab noch a Bandempfehlung. Sagen dir die schon wieder was? Wenn net, auschecken. Ich wünsch dem Chat und dir noch einen guten Stream. Sektion Oberland over and out. Ich hab noch a Bandempfehlung. Sagen dir die schon wieder? Machen wir etwas Stimmung. Die schon wieder? Bereit? Ja, sag mal was. Zwei Kannibalen essen einen Clown, sagt der eine. Schmeckt komisch. Ist Elli grad zufällig der Flachwitze-Challenge beigetreten? Hab ich das grad richtig gehört? Was ist das? Ein Witzebuch. Witze und Wortspiele Band 2 von Will Livingston. Gehen wir weiter. Fragt ein Pferd in einem Blumenladen: Haben Sie auch mal geritten? Toll. Verstehe. Was? Kommt ein Pferd in den Blumenladen und sagt: Wie nennt man einen Keks unterm Baum? Ein schattiges Plätzchen. Oh Mann, jetzt hab ich Hunger. Genitiv ins Wasser. Dativ. Kapierst du den? Natürlich nicht. Ich war süchtig nach Seife. Jetzt bin ich clean. Okay, den kannte ich noch gar nicht. Okay, ausgewitzelt. So, die hat euch grad alle weggesteckt mit einer Flachwitze. Was soll denn das? Irgendwo hat jemand geschrieben, da liegt was, was liegt da? Nein, nein, haben wir schon. Irgendeine Eisentür. Ah, da hinten ist eine Eisentür. Da schauen wir doch einmal hin, was in der Eisentür so ist. Und unten ist mit Sicherheit auch ein Haufen Zeug. Ja, aber was tu ich an der Eisentür? Da komm ich. Ah, Messer wieder. Das muss ja dann wert sein. Oh ja. Oh, oh, 50 Schrott! Alles klar. Oh. Norden befreit, Westen keine Überlebenden, Süden überrannt. Mir wollen natürlich, ah, vom Militär verlorene Gebiete der KZ Pittsburgh. KZs sind diese, ja, diese Auffanglager, oder? Da haben wir ein Rerl, sonst haben wir schon. Ja, hat sich schon rentiert. Kann man ein Messer craften? Kann man ein Messer? Nein, leider nicht. Also, Tape ist echt selten, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich weiß es auch nicht. Tape ist echt selten. Ja, en Molly baue mer. Mollys sin gut. Da bin ich schon gespannt. Da bin ich schon gespannt. Throwables sin wirklich, kann ma wirklich brauchen. Liegt noch Sprengstoff drin? Hammer schon. Hammer schon. Schaut schon gut aus. Sehr gut. So, und ansonsten is da mit Sicherheit unten rum is auch noch was. Sehr gut. Also, oh, ja. Nochmal. Laufen mer da ganz hinten, da geht mit Sicherheit auch e Treppen runner. Die nächste Werkbank war jetzt natürlich geil, weil dann kann ma uns den Holster für die schweren Waffen bauen. Und dann können mer schneller wechseln zwischen Gewehr und Schrotflinte. Und vielleicht sogar e bissel was upgraden. Schneller nachladen. Pumpgun, vielleicht mehr Reichweite. Die wären jetzt wahrscheinlich, wenn mer mehr Reichweite ausbaut hätten, dann hätt ich den anderen Typen da schneller gekillt. Was wurde hier gemacht? Schauen wir mal. Sie nannten es Abfertigung. Hier entschied sich, wer rein durfte und wer nicht. Da waren wir schon. Manchmal ließen sie nicht alle aus einer Familie durch. Da haben wir den anderen in 1000 Stückel. Leichen despawnen. Was glaubst du denn? Was ist denn jetzt passiert? Verlass die Buchhandlung durch den Nordausgang dahinter. Ja, ja. Ich muss looten. Kinder, ich muss ja looten. Was ist mit euch? Hab jetzt keine Zeit zum Verlassen. Was ist da los? Timmy Boy, gib mir Adresse, dann schick ich dir Tape. This is not how it works, Timmy Boy. Merci dir. Stufe oben Munition, da liegt auch Munition. Stufe oben Munition, das kann noch nicht so lang her sein. Wo? Was? Hinweis verlassen? Ja, ich weiß schon, dass wir die Buchhandlung. Wo auf der Stufe oben war Munition? Kann ich mal schauen. Ich hab nix gesehen. Da außen sind wir gegangen, oder? Naja. Alles in allem aber passt schon. In Snackautomaten findest auch gern mal Loot. Wo haben denn Snackautomaten? Snackautomaten? Mal da schon nicht, dass man irgendwelche Spinds oder so. Ja, da schaut's noch nach Loot aus ein wenig. Haben wir da so ein wenig noch so? Nein, nicht wirklich. Nicht wirklich. Draußen kann auch noch Loot sein. Oh, da blinkt auf alle Fälle was, was auch immer das ist. Nochmal. Oder? Ja, irgendein Ziel. Collectibles wahrscheinlich. Executed. This is the fate of all traitors! Weg damit. Pappdose, hauen Sie sich hinein, habe die Ehre. Es ist halt einfach schon wieder 8 vor 10. Den ganzen Tag hab ich mir eigentlich gedacht, ich bete zum lieben Gott, dass schnell 10 ist, damit die Qual ein Ende hat. Aber jetzt sitz ich wieder da und denk so, ich mag eigentlich nicht aufhören. Da ist Loot. Ich mein, so viel Flüssigkeit. Das ist nicht. Da, Tape! Finally, Tape! Können wir jetzt endlich mal was bauen? Nein, weil wir immer noch kein ganzes Tape beieinander haben. Kruzifix. Ja gut, passt schon. Machen wir noch ein paar Meter. Ein paar Meter machen wir schon noch. Ein paar Meter machen wir schon noch. Müssen wir überhaupt hin? Da waren wir schon. Merk ich mal, ich mein, wo geht's denn raus? Keine Ahnung. Nochmal. Verlasse die Buchhandlung durch den Notausgang auf der Hinterseite. Okay. Jetzt haben wir sogar schon einen Questmarker drin, weil wir so lange gebraucht haben. Ja gut. Noch einmal durchreisen, vielleicht liegt doch noch irgendwo was umeinander. Wenn nicht, dann nicht. Wenn ja, dann ja. Ich kann mich nur wiederholen, unfassbar gutes Spiel. Unfassbar gut gemacht. So, müssen wir Stufen auf, oder was, wo haben wir denn jetzt wieder? Da waren wir auch noch gar nicht drin, da muss doch auch Loot sein, das gibt's ja nicht. Mein Gamer Sense sagt in diesem, der Raum ist nutzlos, dann muss irgendwo im Eck Loot liegen. Gibt's doch nicht. Es gibt's doch nicht. Ja, dann gehen wir wieder die Stufen auf. Los geht's. Der Bogen taugt mir nicht. Weiß nicht. Aber wo ist jetzt dieser sogenannte Notausgang? Da ist er. Bredelbrot und ich seh ihn wieder nicht. Ich blinder Uhu. Wenn's dei Tape auf verschiedenen Einzelteilen zusammenklebst, ist es dann ein Mixtape? Du bist so behindert. Du bist so behindert, Springi. Es ist unfassbar. Halt doch dein Maul. Ich rast aus mit dir. Irgendwann krieg ich einen Vogel mit dir. Zitronenmami, merci für den Euro. Für solche Areale ist das Zielfernrohr vom Gewehr gut. Ja, ich muss aber ganz ehrlich sagen, ich komm mit dem kleinen weißen Punkt ziemlich gut zurecht. ist gut, dass sie gepfiffen hat. Ich hab nämlich da im Augenwinkel Loot entdeckt. Und was ist? Tape! Mehr Tape! Da, Molly bauen. Na, was wollt ma bauen? Messer wollt ma bauen. Ich weiß nicht, was wollt ma bauen? Ich weiß nicht mehr, was ma bauen wollten. Unser Waffen wollt ma ausbauen. Das wollt ma da. Dann killt die nämlich auf ein Ding. Und dann schaut das gut aus. So, haben ma da hinten noch Loot? Nirgendwo Loot. Max Sniper, ich bin für heut raus. Gut Nacht, eich habe die Ehre. Max Sniper, Bussi aufs Nussi, merci für deine Donations und schlafen Sie gut. Es ist doch verrückt, Soldaten aufzuhängen. Alter. Wenn Leute verzweifelt genug sind, sind sie zu fast allem bereit. Die Leute, die protestierten. Asozial. Sind das die, die uns attackieren? Ich glaube schon. Ein Werkbank braucht ma halt, damit ma den Holster bauen können. Aber dafür sind ja andere Ressourcen notwendig. Mal sehen, wo die hinführt. Mal sehen, wo die hinführt. Wahrscheinlich ins Verderben. Bin gespannt wieder, was als nächstes eskaliert. Ich könnt einen schönen Cliffhanger brauchen, Leute. Schöner Cliffhanger könnt ich brauchen. Pass gut auf, wenn du springst. Alter, die ist fit wie ein Turnschuh, der fehlt überhaupt nix. Außerdem kann sie jetzt pfeifen. So, gehen ma. Gehen ma. Zur Brück müssen, oder? Runter, runter, runter. Ach du Scheiße. Da sind noch mehr. Na, wie viel sind denn das? Ja. Dezenter Hinweis, dass man mit diesem Bredel irgendwas tun muss. Okay. Die haben uns nicht gesehen. Okay. Da ist die Brücke. Wir sind jetzt näher dran. Glaub ich. Dann weiter so. Da haben wir was. Na komm. Savage Starlight, der Film. Das gefällt dir wieder. Ganz viel Letten. Okay. Ich schaff den Sprung nicht. Oh Gott, wie wird man gleich wieder getaucht? Das war jetzt wahrscheinlich wieder mehr Dusel als Verstand, dass ich da hinter muss. Erst einmal die Küche durchsuchen nach Loot. Hat mich der Loot auch gefixt, jetzt ist es soweit. Da liegt was, oder? Ja, immer die scheiß Flüssigkeit, von der haben wir 1000. Da ist nix. Da muss was sein. Da liegt der Hodern! Hodern können wir brauchen. Für die Hodern, Alter. Oh, die Musik. Musik gefällt mir schon. Ja, ich seh schon, man muss da irgendwie da oben rauf. Tu mal Pumpgun her. Ich liebe die Pumpgun. Oh, da hinten liegt noch Loot, hab's schon gesehen. Hab's schon gesehen. Komm ich da nicht raus, oder was? Das liegt doch da. Ach, das hat was, glänzt irgendwas. Okay. Okay. Dann wieder 1000 kreiselige Sachen. Schrotflinten nachladen. Gut. Und da was übersehen. Da hinten liegt Loot, hab's genau erspäht. Ja, die Umgebungen haben wirklich auch unfassbar detailliert gemacht. Ja, Tape! Mehr Tape braucht man. Mehr Tape, ein paar Beierl. Jawohl. Da haben wir was gefunden. Gut, dass wir kein Messer gebaut haben. Habt ihr das gesehen? Heute Abend geht es los. Wir nehmen den östlichen Kontrollpunkt. Ich habe ein paar Vorräte in den Regal-Apartments versteckt. Sie sind mit einem roten X markiert. Netter Hinweis. Weiß ich nicht, ob wir da heute noch so weit kommen, aber da findet man mit Sicherheit Zeug dann. Gut, dass wir kein Messer gebaut haben, das liegt jetzt da einfach umeinander. Und wunderschön. Der Pedo ist auch raus. Na, haben gar nicht so viele Leute Urlaub, hä? Merci fürs Zuschauen. Wünsche eine gute Nacht. So, jetzt ist die Frage. Hey, da ist wieder eins von diesen Floßdingern. Taugt das was? Da ist ein Floßding, ja, das stimmt. Okay. Ich wollt runnerfallen und dann schwimmen. Mal sehen, wo das hinführt. Wo was hinführt? Alter, jetzt kommen sie mit Panzer, oder was? Kannst du mich mit gern haben? Ach du Oh, was für ein Scheißhaufen. fährt denn die da schon wieder? Und jetzt schon wieder einfach irgendwelche random Leit umbrocht. Was is denn mit denne allweil? Was war das denn grad? Steig auf. Wir gehen durchs Hotel. Hopp, auf mit dir. Und jetzt? Okay. Da oben, oder was? Kann der Joel da drauf? Langsam. Ja, net abgefallen. Okay. Leg das Brett so hin wie die. Ah, und jetzt muss ich wieder auf, seh ich das richtig? Ach, ich muss da durchschwimmen, lol. Das war wieder mehr Dusel als Verstand, dass ich direkt da einschwimm. Hab schon verstanden. Ich wart immer noch, bis der Erste aus dem finstern Loch rausspringt, was ihr mir vorgewarnt habt. Muse is schon wieder unter aller Sau intens. So. Hat sich jetzt das Brettel hingerichtet, ja. Passt. Na gut. So, net abfallen jetzt. Komm. Net balancieren und. Glaubst du, die Hunter sind weg? Das werden wir sehen. Scheiß Hunter. Realistisch wäre, wenn deine Schusswaffen jetzt nimmer gängen. Ja, das is richtig. Alles klar, Ellie. Komm runter. Bin noch net so sicher, ob da alles klar is. Da hinten riech ich Loot. Und sechst das. War da etwas für dich? Bevor alles scheiße war, meine ich. Sechst das. Nein, das war viel zu teuer. Mehr Loot für die Boys. Stimmt schön. Schau hie. Was haben wir da? Ein Safe. Krieg ich das jetzt wieder vom Chat gesagt oder muss ich selber suchen? Ich such selber. Ich glaub, mir können mal wieder so Nagelbomben bauen, damit mir mehr Platz kriegen. Nein, das Einzige, was voll is, is die Flüssigkeit. Das heißt, nein, ich mag jetzt einen Hodern net verdauen. 555 Nase. Was is da? Da müssen wir auf. Ja gut, wenn man zu lang im Gebiet umeinander gurkt, dann kriegst du irgendwann einen Hinweis, wo du hin musst. Und wir müssen jetzt wahrscheinlich irgendeinen Zettel finden, wo eine Nummer drauf is oder so. Da hinten. Da geht ein Leiter auf. Oh. Loot. Da is eine Kaffeemaschine. Krieg ich aus der Kaffeemaschine was raus. Ich vermisse Kaffee. Ah, Kaffee. 22.10.56 schreiben die meisten. Das is okay. Sag ich dir, was is, das is das Einzige, was ich mir eingelost, was wir im Chat schreiben können, ohne dass ich mich getriggert fühl. Weil bevor ich da jetzt eine Dreiviertelstunde lang umeinander so, ich werd's probieren. Ah, halt das, man darf's ja auch hören, gell? Man würde es ja auch hören mit einem Klick. Sehen wir jetzt gleich, ob's mich anliegt oder nicht. Sehen wir jetzt gleich. Achtung, 22. Tatsächlich. Tatsächlich 22, Space. Ja, 10 und 56, sagt sie, gell? Oh, nein. Tatsächlich. Tatsächlich. Mann, es is ein ganz, ganz feiner Unterschied von einem Klick. Hat sich schon rentiert, ey. Was haben wir da gefunden? Reinforcements! Wupp. Kapitel 12b, verbesserte Haltbarkeit von Klingen verstärken. Die Haltbarkeit einer Klinge zu erhöhen kann sich als wichtig erweisen, wenn ein Ersatz nicht oder nur begrenzt verfügbar ist. Was heißt das jetzt, wenn wir mir beim Abstechen das Messer nicht gleich hin is, oder was? Ja, super. Möchtest mehr im Leben. Und ein Haufen Loot is auch noch drin. Uh, 50 Schrott und so. Ja, ja, ja. Ja. Also da kann man sich, wenn du solo spielst, kann man sich schon die... Oh, hallo, ich checke für eine Nacht ein und nehme Ihre beste Suite, bitte. Was soll das denn? Natürlich. Bringen Sie sie doch bitte hinauf. Du bist echt 'ne Marke. Also, dass sie wissen, wir sind auch diese ganzen kleinen random Cutscenes, die mittendrin passieren, das ist mit so viel Liebe gemacht. Ich feier es anders. Oh mein Gott. Das wird für hart zu resisten, dass ich mir keine PlayStation kauf. Oder vielleicht von irgendwo ausleih, damit ich einen zweiten Teil spielen kann. So, wo müssen wir jetzt das Ding hin tun? Da hin, hä? Oder kann ma da auffi? Is da Loot um? Oder das gern her platzieren? Ich glaub, da müssen ma auffi. Ah, das wird vielleicht ganz hart, dass ich da resiste und bis der zweite Teil für den PC kommt, geht die Welt unter, fürcht ich. Ah, okay. So, was haben wir für Waffen heraus? Das schaut gut aus. Okay, Zeit für etwas Lustiges. Zeit. Kommt sie wieder mit dem scheiß Buch, oder was? War doch grad Zeit für was Lustiges. Doch nicht. Okay. Ich hab jetzt auch ein bissel Bedenken, ob da jetzt was Lustiges rauskommt oder ob wieder irgendein Scheiß passiert. Auf Apartments aufpassen mit einem roten X. Oh, da schaut's schon wieder. Da schaut's schon wieder. Oh, Mist. Runter, runter. Warte. Wie viele sind das jetzt? Ah, fünf diese Woche. Kein Grund, sich zu beschweren. Ganz sicher nicht. War's das jetzt? Ich muss noch den Flur prüfen, Mann. Wie viel sind das? Quatsch, hier war seit Wochen kein Flicker. Zwei. Da hinten ist noch einer, der ist aber weit weg und sie sind zu dritt. Also packen wir es an, ja? Okay, wie auch immer. Nein, das wollt ich nicht! Nein, das wollt ich auch nicht. Ich wollt nicht erstechen. Fuck! Hey, wie wär's mit deiner Essenspause? Nee, vielleicht in einer Stunde. Wir können vor den Lüften was essen. Alles klar. Ich hab noch Trockenfrüchte übrig. Und sofort ist wieder intens. Da hinten ist er noch immer. Steht da, oh ja. Der Rest, der kann mich sehen. Muss aber nicht. Ah, das ist dein Verhängnis, mein Freund. Hey, Kumpel. Ah, halt die Schnauze. Oh, es Licht. Sehr gut, sehr gut erkannt hier, Sonntag, Ruhetag. Sehr gut aufgepasst. Reagieren die aufs Licht? Wahrscheinlich schon, gell? Ja, hab schon. Und einen Hodern gefunden. Ja, Flüssigkeitszeug haben wir, oder Alkohol oder was auch immer das ist. Haben wir genug. Jetzt ist erstmal weit und breit keiner. Wir schleichen mal da leicht hindurch. Augen offen halten nach Loot. Wie groß ist denn das Areal schon wieder? Da kann man schon wieder überall. Oh, herin, da ist einfach nix. Das ist halt so krass. Es gibt lauter so am Arsch der Welt Räume, wo einfach nix drin ist. Das ist so ungewöhnlich. Badboden-Loot. Ja, das war ein Ziegelstein. Sonst ist da nix. Und ein Zaunlatten, mehr, die brauchen wir aber nicht. Schauen wir mal. Da ist sogar noch ein zweiter Stock, einer ist oben. Und hier unten ist sonst keiner. Jetzt schauen wir mal. Vielleicht können wir dem hier unten, dem letzten, noch Flaschen aufwerfen. Ja. Rechts rum. Kommt man da durch? Wirklich. Oh, jetzt muss ich ein bissel bedenken, dass genau wenn ich da vier. Okay, da ist der eine. Andere. Der ist ganz aus. Wo rennen denn die umeinander? Oh, jetzt hat er mich fast gesehen. Nicht auf mit dem Zylinder. Wo er hingeht. Hört der andere die Flaschen, wenn ich ihm die aufwirf? War eigentlich mal zum Probieren, oder? Wenn er umdreht, dann hat's ihn. Oder wenn er herkommt. Super. Jetzt schau, dass du die umdrehst, du Arschloch. Verdammt! Oh, Loot Drop, sehr gut. Jetzt holen wir uns den. Wo ist denn? Hotz di gleich. Tu di net obi. Und du bist tot. Und du bist tot. Okay, tschüss. Hab ich, glaub ich, jetzt zwar schon 28 Mal gesagt, aber der Todesröchelkampf, der is aa mehr als unangenehm zum Anhören. Nehmen mer mal en Ziegelstoa. En Ziegelstoa, wenn ich wirf, den hört mer doch net so laut und weit wie e Flaschen, die zerbricht, oder? Dät ich jetzt einfach mal in echt davon ausgehen. Tommy, zur Info, schon klar, dass du kein Klebeband hast, wenn du den net mitnimmst. Du Affenarsch. Ja, irgendwie macht's Sinn. So, jetzt is die Frage, wie mer mir irgendwo auffikommen. Ah ja, da oben is jemand. Da sind rote Pfeile. Moment, da is e Treppenheisel. Da hinten irgendwas? Nö. Ah, schaut schon gut aus. Gut aus. Gut, das Ähnliche. Da war's net, gell? Scheiße, jetzt hab ich net aufgepasst, weil ich den Chat gelesen hab. That escalated quickly. Grad noch schnell en Ziegelstoa ins Gesicht geworfen. Is da sonst noch jemand herum? Ah, da hinten is noch einer. Oh, Musik wird intens. Warum? Ach du Scheiße, die wissen, dass ich da bin? Warum? Hat der noch Bescheid gegeben, seh ich das richtig? Muss ich ihm ins Gesicht schießen. Wenn ich jetzt da lang genug versteckt bleib? Geh noch vierer. Geh noch vierer. Ellie, da stehst schlecht. Aber gut, es is halt so gemacht, dass der NPC sie nicht erkennen kann. War vielleicht ein wenig zu krass. Hat's die schon. Okay, tschüss. Und sechs Pumpgun Mun. Sehr schön. Kann das sein, dass die Gegner mehrer droppen, wenn ich's lautlos umbring? Kann das möglich sein? Kann schon, da is ein Snackautomat, schauen wir mal. Oh, nein, das is ein Cola-Automat. Easy, brauchen wir nicht, haben wir. Oh, da haben noch mehr. Ja, den Abschnitt machen wir schon noch derzeit nicht, aber da is ja sonst keiner, das sind lauter Einzelne, das is ja schon fast geschenkt. Links. Oh, jetzt sind sie zu dritt. Ja, ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Ein bissel Heilung. Überhaupt nicht. Haben wir noch was zum Werfen? Ne? Hoffentlich geht er an der Tür draußen vorbei. So ein Wichser. Hast du gesehen, was der da hat? Der geht einmal so schnell ums Eck rundum. Ich muss für gar nicht. So hab ich einen Gegner in so einem Spiel sich noch nie verhalten sehen. Noch nie. Gandalf. Irgend schon. Oder bloß ein Holzpriegel, was möcht denn der? Ja. Ein bissel dumm sind sie aber halt auch schon, weil's einfach wirklich alle einfach zu mir herlaufen. Herzlichen Glückwunsch. Das war's falsche Eck. Tschüss dann. Das war's falsche Eck, wo du hingeschaut hast. Tu die weg. Tu die weg, das sagt er. Und da ist der Letzte. Der geht auch in die falsche Richtung. Oh, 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 nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Ich hätt so gern einen Ziegelstein. Oh Mann. Bye. Oh nein. Alter, was ist mit dem? Kimmt denn jetzt? Wo kimmt denn der her? Hier liegt eine. Kannst du dir aus dem Kopf schlagen, mein Freund. Und er hat lauter Glassplitter im Gesicht. It's 20 times the detail, Alter. Spiel is zu krass. Spiel is einfach zu krass. Das Spiel is einfach zu krass. So. Und jetzt da noch mehrer. Da hinten is noch einer. Ja, Kruzifix, dem werfen mer en Ziegelstein ins Gesicht und dann schauen mer noch, wie der ausschaut. Wo is er? Da hinten is er. Da schon vierer da, oder was? Ja. Ja, und da hinten schleicht er umeinander. Hinten is er. Bin ich da, wie? Was war denn da jetzt wieder? Wo kommen sie denn alle her noch grad? Und alle laufen sie in ihren Tod. Alle laufen sie in ihren Tod. Oh, der hat einen Molly droppt. Bruder, fetter Loot. Da, haben wir's jetzt bald. Oder, da is noch einer! Verdammt, verdammt! Kommt der Nächste. Da muss ein Banditennest sein. Gott. Was is jetzt mit dir? Du bist ein wenig Panik im Gang draus. Geh noch viere. Hast schon recht. Und sechs Pumpgun Mun. Bruder. Das is easy win. Bissel an Loot. Easy win, easy win. Ziegelstein mitnehmen. Jawohl, der Ziegelstein hat sich als äußerst. Joel benutzt Ziegelstein. Er ist sehr effektiv. Wobei mir die Flaschen besser gefallen. Oh, da kann man mal aus dem Fenster schauen, vielleicht sieht man was. Sieht man da was Tolles? Haben wir da schon? Weiß ich nicht. Pete! Merci für die Mitglied. Bist du nicht schon die ganze Zeit Mitglied? Das hab ich manchmal, glaub ich, spinnt einfach Streamlabs. Ich weiß nicht. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Ab in den Chat, habe die Ehre, Pete. Ich bin ein lautloserer Killer als der Topper Harley, schreibt der Baumgartner. Ja, momentan läuft's. Jetzt bloß noch interessant, ob da jetzt noch mehr sind. Springen wir mal da wieder rein. Ich weiß ja gar nicht so hundertprozentig, wo wir überhaupt hin müssen. Ah, da geht's noch mehr auf. Lass mich raten, da sind noch mehr von den Idioten. Ah, tatsächlich nicht. Aber da schaut's. Hier im Aufzug scheint eine Leiter zu sein. Oh, da haben wir wieder ein bisschen was gefunden. Lass mich das aufmachen. Schauen wir mal, was. Rauchbombe. Pass mal auf, jetzt können wir langsam einmal so ein. Ah, wir bauen jetzt nochmal so eine Rohrbomben. Jawohl. Messer brauchen wir keins. Molly. Brauchen wir einen Molly? Nein, auch nicht wirklich. Ja, wobei, dann können wir mal. Na, dann ist der Hodern weg. Aber was anderes können wir eh nicht machen damit. Damit wir die Flüssigkeit da endlich einmal mitnehmen können und nicht jeden Scheißdreck überall liegen lassen müssen. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was da wieder los ist. Getreu dem Motto, Silence, I kill you. Das hat jetzt besser hingehauen, als ich mir das dachte. Was muss ich denn tun? Muss ich oben bleiben, oder? Muss ich oben bleiben oder drücken? Ich kapier's nicht. Ich bin einfach oben geblieben, es hat funktioniert. Daumen nach oben! Apropos Daumen nach oben! Wie wär's denn mal mit einem Like? Wie spät ist es überhaupt? Ja, 20 nach 10. Haben wir's auch. Kannst du bei den Pillen was ausbauen? Mit Sicherheit, ja. Ja! Maximale Gesundheit. Lauschmodus-Distanz, mit der bin ich eigentlich zufrieden. Das Ding geht eh scheiße weit. Ich würd sagen, maximale Gesundheit. Hau rein. Hau rein! Ein Werkbank hätt ich halt noch gern, damit wir nochmal den Holster bauen könnten. Und weißt du schon. Wo wir landen. René! Welcome to the squad. Ihr kriegt beide jetzt mal schnell die Privattröte. Pitt und René. Sicherheitshalber. Ich glaub, ich hab Kaka gemacht. Da, das, was die Steffi schreibt. Wo ist der Voll-Like-Squad? Ganz Twitch geht jetzt auf YouTube um und lasst ein Like da. Wer das nicht macht. Das wird ganz schön eng, aber. Holy shit, na komm. Was passiert denn jetzt wieder? Okay. Da war eine Sicherheitströte. Müssen wir jetzt da um, oder? Da passiert doch was, oder? Da oben springen, oder was ist denn der Plan? Ich kapier's nicht. Ah, ganz schlechte Idee. So, jetzt fangen wir sie. Wir fangen wir sie. Ich fang die. Ich fang die. Ich weiß nicht, was ist denn der Plan? Ah, speichern, Michael. Guter Punkt. Guter Punkt. Überschreiben, ja. Und jetzt müssen wir die da uffwuchten. Such mir was zum Hochklettern, okay? Der Irrsinn Rainer schreibt: Schon vorm Stream erledigt. Hashtag Vor-Like Squad. Das ist absolutes Pro-Gaming. Auf mit dir! Hätt ich jetzt was drücken müssen? Nein. Ah, ganz schlecht. Mir geht's gut! Ah. Alles okay? Nein! Du hast mich zu Tode erschreckt! Ja, zu Recht irgendwo. Oh Gott. Müssen wir jetzt in der Scheißläden da umeinander da? Ich will da runter, okay? Nein! Bleib da oben! Ich komm hoch zu dir! Okay. Mach bloß kein Dummheiten! Ich ahne Fürchterliches. Tu mir gleich mit Sicherheitspumpgun raus. Okay. Wohin jetzt? Too obvious. Weißt du, wenn jetzt irgend so was wie Wasserviecher oder so ein Scheiß daherkommen, Alec. Dann flipp ich aus. Steuerung unter Wasser ist nämlich eher so. Geht so. Da hinten gibt's Loot, ich rieche es. Ah, vielleicht der Durchgang. Ah, Loot. Loot, Loot. Oh ja, Messer können wir brauchen. Messer. Wie viel? Oh, 25 Schrott, jawohl. Mein Pumpgun-Mun ist voll. Und dann. Einen besseren Zeitpunkt für einen Cliffhanger werden wir nicht finden, fürchte ich. Ist mir jetzt grad so eingefallen. Nein! Nein! Boah, der ist fies. Der ist wirklich fies, ja. Ich sag das, wie es ist. Das ist mir grad so, ich hab grad nur mit dem Gedanken gespielt, jetzt seitdem das Ding aber gefallen ist. Fuck, mich interessiert's ja auch selber. Fuck! Fuck, mich interessiert's ja auch selber, aber besser wird's nicht. Leit, wir müssen mit The Last of Us und Resident Evil 4 einen April noch füllen. Und darum. Alec. Und wenn wir weiterspielen, bist du absolut lost. Ah, geh, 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 geh. Überhaupt nicht. Überhaupt nicht. Marc! Schon wieder ein neues Mitglied. Heute sind so viele neue Mitglieder dabei. Ich weiß nicht, ist heute schon wieder Mitgliedschaft umsonst. Ich weiß nicht, was da los ist. Marc, merci für dein Resub, sag ich. Für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Marc. Das war die Privattröte. Der Biermann schreibt: Wochenende Zusatzstream. Dieses Wochenende nicht. Ich muss Sachen erledigen. Das seht's dann, wenn's soweit ist. Hat hiermit zu tun. Ja, also für euch Sachen erledigen. Gramize, danke dir nochmal. Pro-Tipp: Nicht den Generator betätigen, erstmal nur den Ausgang finden und an der geschlossenen Tür rütteln, sonst nix. Bitte net spoilern. Danke. Bitte, bitte chill. Lasst's mich doch in diese Fallen einlaufen. Ihr wollt's es doch sehen, oder? Chillt's. Aber dankeschön, dankeschön, dankeschön. Geil, danke, ich war 20 Sekunden hinter dir. Wie? Also du, mit deinem eigenen Gameplay bist du selber 20 Sekunden hinter mir. Nico! Merci für den Resub und 29 Monate. Also kommt demnächst OnlyFans. Nice. Ja sicher, was denn sonst, Alter? Schon wieder Kapperl? Na, na, hat nix damit zum tun. Hat was mit Gondin zum tun. Mehr, ich sag's, mehr sag ich jetzt net. Aber es wird grandios. Mehr sag ich jetzt nochmal net. So. Ah. Ich bin ganz schön kaputt heut. Ich weiß net, ob man's gespannt hat. Und wie dermaßen gut ist das Spiel. Leck mich am Arsch. Das darf schon noch zwei, drei Streams dauern, weil das wird auch net langweilig. Bist du eine Runde Panzer gefahren, offstream? Ja, sicher. Ja, en Knädel hab ich's gezeigt. Der war sehr interessiert, hat keine Angst gehabt. Emma hat's in die Hosen geschissen. Endlich das Raid Shadow Sponsoring, ja. Es hat, wie soll ich sagen, ich bereite Dinge vor, das seht's dann, wenn's soweit ist. Das wird noch eine ganze, ganze Zeit dauern. Der Biermensch fragt, also es sind keine Kapperl, Kapperl kemmen, ja, ungefähr in 4 Wochen kann's soweit sein. 3, 4 Wochen, wer noch kein Cap net hat, kein Vollbier-Squad-Cap, hab ich das grad da. Achtung, Werbung. Es ist mittlerweile fast ein Jahr her, wo die das erste Mal gekommen sind, gell? Leck mich am Arsch. Moment. Ja, das ist jetzt natürlich zu klein für mich, aber egal. Wer noch kein Cap net hat, wer vielleicht noch gar nix davon weiß, gehört vielleicht auch mal wieder 2 Minuten gesagt. Ja, ich mach eh so selten. Die gibt's auch net immer. Ja. Der geht bitte auf birgaware.de/cap. Da ist eine E-Mail-Registrierung. Damit registrierst du dich per E-Mail bei mir. Net bei irgendjemandem, net bei Bavarian Caps, net bei mir. Du gibst mir deine E-Mail. Wenn die Kappe da sind, dann kriegst du von mir eine einzige E-Mail, danach lösche ich deine E-Mail. Ja, das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“ Vereinbarung. Und ich müll die net mit irgendwelche Spam-Mails zu oder sonst irgendein Scheiß, weil wofür denn? Wofür denn? Und ja, wer uns haben will, kann sich da schon mal vorab registrieren. Es ist keine Vorabbestellung oder Reservierung oder sonst irgendwas. Ja. Was schreibt der Simato? Die hängt immer noch da seit der zweiten Lieferung. Was, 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 was? Ich hab schon unseriöseren Seiten meine E-Mail gegeben. Bis jetzt. Na, absolutes Ehrenwort. Ja? Niemand, ich mein, natürlich muss ich irgendwie dir die E-Mail schicken, da benutze ich einen Service, einen seriösen, das ist ja klar. Aber dann wird, der E-Mail wird von meinem Server gelöscht, von dem seinem Server gelöscht, von allem. Meine Mailbestätigung wird gelöscht. Was soll ich mit deiner E-Mail-Adresse? Und ich frag dich ja bloß nach der E-Mail-Adresse, ich brauch weder deinen Namen oder was die sonst Leute normalerweise noch fragen. Das interessiert mich alles einen Scheiß. Du sollst bloß eine Benachrichtigung kriegen, hey, das Kappe ist online, damit's halt, wie soll ich sagen, damit's eben verkauft wird. Sagen wir's, wie's ist. Ich kann net sagen, ob's wieder gelangen, wahrscheinlich gelangen's halt wieder net, wie's halt irgendwie immer ist. Und ja, die Cap ist seltener als die PS5 die ersten 2 Jahre. Es gibt ein Ecto One von Nippelklötze Mould King. Hab ich gesehen. Ich bin allerdings, also, das mit dem Nippelklötze-Stream war super lustig, super gut, hat mir super gut taugt. Er war ein bissel zu lang, 4,5, 5 Stunden lang da sitzen, ich hab so viel Kreuzweh gehabt danach. Also ansonsten war's kein Problem net. Machen wir auf alle Fälle wieder. Ich würd sagen, beim nächsten Mal irgendwann, aber halt net jede Woche oder alle 2 Wochen oder was auch immer, sondern alle 2 Monate. Am Wochenende, gemütlicher Stream. Und das nächste Mal hätt ich mir ausgesucht die Corsair, die ich fast schon zusammengebaut hätt vor dem Panzer. Die hat ein bissel weniger Teile, das heißt, die kriegen wir in einem anständigen Zeitraum von 2, 3 Stunden fertig. Mit ein bissel Schmerz. Beim nächsten Mal versuch ich's auch ein bissel besser hinzukriegen, dass ich einen Chat besser im Auge hab, damit ich Donations auch besser im Auge hab. Da sind ein Haufen Donations durchgegangen, die ich einfach net gesehen hab. Und wenn's so weit kommt, dass ich Donations ignoriere, absichtlich, oder dass vielleicht so umkommt, als wär's absichtlich, dann teile man es mir bitte mit. Das geht einfach nicht, das will ich nicht. Und ja, dann muss der Mo halt mal aufstehen, das stimmt. Oder man macht einfach en Stream um e Stündel kürzer. 2 bis 3 Stund. Und dann hätte man eventuell eine Lord Zeppelin oder eine Bismarck oder eine Tirpitz eingebildet. Die is e bissel teurer, die, glaub ich, kosten so zwischen 100 und 120 Euro, sind aber auch 2500 Teile. Das heißt, für en 800-Teile-Panzer haben wir braucht 4 Stund. Das heißt, wir brauchen für das Ding 12. Das heißt, wir machen dann Bauschritt für Bauschritt, wird dann Stream für Stream. Dann kann ich nämlich die Teile auch in Dütterl lassen. Die großen Schiffe sind harte Liebe. Han die von Cobi? Weiß das jemand, ob das da auch so gemacht is, in Bauschritte, in Dütterl? Weil ich kann nicht wochenlang das Zeug da umeinander liegen lassen, weil da kommt eine von meine drei Katzen und sagt: „Adios, Klemmbaustein. Adios, Nippelklotz.“ Und weg is er. Der Jürgen Reiner schreibt: „Ja, ich meine schon. Der Panzer war dein Nippelklötze-Tutorial.“ Ja, war's auch. Das war so der Einstieg. Und man hat ja dann gemerkt, am Schluss auch so, da hab ich mal wieder eine Anleitung gesehen und wie es funktioniert und so weiter. Cobi sind Tüten. Ja, sind so. Ja, ist auch. Ja, super. Weil dann kann ich mir vorstellen, dass wenn die Bismarck oder so, ich mein, das ist ein 90 Zentimeter breites Schiff, ist jetzt auch nicht so schweineteuer, dass ich sag, Alter, das ist völlig utopisch. Und ist ein relativ großes Modell, die haben so 90 Zentimeter breit. Und so eine tät ich gern da oben auf mein Schrankerl aufstellen oder da in mein Regal. Für zwei hab ich ungefähr Platz. Ja, das ist so der Plan für im Laufe des Jahres. Und Burg Blaustein wird wahrscheinlich schwierig. Da hat ein Modul, glaub ich, 5.500 oder 6.500 Teile. Da kriegst du einen Schlaganfall, die kriegen wir nicht fertig. Das ist ein Jahresprojekt. Also das müssen wir über das ganze Jahr zusammenbauen, das Ding. Das ist ein Wahnsinn. Luca, was ist da los? Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Luca. Kann halt nimmer besser tröten. Und Cobi hat keine Aufkleber, also super für Grobmotoriker wie mich. Ja, ich hab's auch nicht gescheit aufgekriegt, ich sag das, was ist. Ich hab mir aber auch keine Zeit lassen, ich geb's zu. Nach dem Bau hast du einen Plastik-Baseballschläger, um weitere Runner zu killen. Was, was, was? Gibt's einen Cobi-Baseballschläger? Hab die Bismarck, Enterprise und Zeppelin baut und circa 10 Flieger von denen, ist unglaublich gut zum Bauen. Ja, passt. Ich hab auch nichts anderes erwartet, sag ich dir, was ist. Dass die Quali mit Sicherheit genauso gut ist wie beim Panzer. Bin ich mir sicher. Ist auch generell alles ziemlich gut bewertet. Und die Lord Zeppelin, das ist ein Flugzeugträger von den Deutschen aus dem Zweiten Weltkrieg. Wahrscheinlich, ja. Vorher hat's ja keine Flugzeugträger gegeben. Was redst du denn für einen Scheißdreck, Birger, wieder gar komplett anders los. Und der schaut schon cool aus. Also ganz ehrlich, der schaut schon cool aus. Die Schiffe sind so stabil, damit kannst du Runner töten wie, ach so. Die kann ich quasi, ja, wenn irgendjemand einbricht, ja, erst einmal Zeppelin to your face. Cobi-Schiffe ist gleich Argumentationsverstärker. Da bin ich gespannt. Ja, so eins, die schauen einfach cool aus. Ich bin halt bloß noch unentschlossen, ob der Flugzeugträger oder ein Tirpitz oder ein Bismarck. Mir gefallen alle drei eigentlich. Und ich mag nicht mehrere gleiche bauen, sagen wir's so, weil sonst kannst du ein Tirpitz unter die andere bauen. Aber das ist ja immer das Gleiche. Es soll schon immer was anderes sein, damit's auch interessant bleibt zum Zuschauen. Und dann krieg ich's vielleicht beim nächsten Mal ein bissel besser hin, dass ich während dem Bauen mich nicht so krass konzentrieren muss, was ich da tue, dass ich mal den Chat ein bissel lesen kann. Aber das war euch offensichtlich wurscht, 4,5 Stunden lang. Es waren ununterbrochen, glaub ich, 1200 Leute da. 4,5 Stunden an einem Freitagabend. What the fuck eigentlich? Also, wenn du mir vor 5 Jahren gesagt hättest, du sitzt irgendwann einmal da, baust Nippelklötze zusammen und die Leute finden's geil. Und ich find's auch geil, da muss mal ganz abgesehen davon, da ich mich fragen, wer zur Hölle schaut sich das an und wer tut sowas? Ja, mir offensichtlich. Es ist eine nette Ab... Was? Die heißt Graf Zeppelin, nicht Lord? Oh, ich bin schon zu, was weiß ich. Halt Graf Zeppelin. Wie komm ich auf Lord Zeppelin? Ich hab mir die ganze Zeit beim Aussprechen schon gedacht, so Lord Zeppelin hört sich irgendwie seltsam an. Graf Zeppelin, Entschuldigung. Flugzeugträger der Deutschen. Wir haben nichts zum tun, Junge. Beste Community ever. Ich hab auch nichts mehr zum tun. Ich bin zu alt. Ich geh nimmer fort, nimmer viel. Ich geh nimmer aus dem Haus, leckt's mir am Arsch. Dann wird bloß noch umeinander gestreamt. Was tät man machen? 800 Leute sehen den stillen Bayern beim Nippelklötze bauen zu. Das Einzige, was da jetzt nicht stimmt, ist der stille Bayer. Ich hab schon die ganze Zeit mein Maul auf, aber ich red halt nur Scheißdreck. Zerfix mein Sub, jetzt sing und bespaße uns, du Narr. Hat man den wieder nicht gesehen, oder was? Mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom. Lecker Haselnuss, nom nom, Schokonuss, nom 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 nom. Zufrieden, Pitti Boy! Merci für dei Mitgliedschaft. Cobi-Modelle sind dafür bekannt, so stabil zu sein, dass sie fast mit einem Nokia 3310 zu vergleichen sind. So ein Allzweckwerkzeug zum Häuser abreißen. Alles klar. A paar Mal gflucht hast du aa beim Bauen. Ja, sicher, das war aa klar. Bei Cobi musst di aber stark konzentrieren, wennst di da verbaust, kriegst das Zeig fast nimmer auseinander. Ist da a Teiletrenner dabei? Ich hoffe. Wir brauchen eine Vollversion von all seinen Sub-Songs. Kennst du mal selber zusammenbauen. Aus die 10 Sekunden, weißt zwar nicht, wie du das machst, aber ja. Birger, a wichtige Frage, wenn's soweit is mit die Kappen. Wenn dei E-Mail kimmt, wird man dann direkt zur Kappe weitergeleitet, also ohne Rumklickerei dazwischen? Also du klicken musst schon noch. Also du kriegst von mir a E-Mail an deine E-Mail-Adresse, a ganz normale E-Mail. Als tät ich dir jetzt a E-Mail schreiben. Habe die Ehre, habe die Ehre, Dominik, Kappe is da. Und dann is da a Link drin, da druckst drauf, dann kimmst du auf mei Seiten, da is glei das Kappe, du druckst auf Warenkorb, du druckst auf, wie halt a Bestellung funktioniert, ja. Warenkorb, Zahlungsart, Adresse eingeben, abschicken. So funktioniert, wie halt überall. Teile trennen bei Cobi, süßer Gedanke. Okay, ich hab's schon verstanden. Teiletrenner. A paar Mal zweng gflucht. Schon viel zu viel Klicks. Was für Klicks? Und meine anfänglichen Flachwitze hast du in der Donau ignoriert. Ah, wo? Sonntag, Ruhetag, den such ich aus. Den such ich aus. Du bist immer so a fleißiger Kommentator. Servus, Pilzenkommando. Loot, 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 mehr Loot. Denn Loot tut gut. Panzerbaustream muss ich noch nachgucken. Was hat eine russische Pizza und eine russische Prostituierte gemeinsam? Beides gibt's nur mit Pilz. Haben auf Russenpizzas, ist das bekannt dafür, dass Pilze um sind? Oh, Schwammerln. Weiß ich nicht. Merci dir nochmal. So. Teiletrenner bei Cobi is a scharfs Messer. Okay. Ich hab a kleine Babywerkstatt da, das kriegen wir schon hin. Das kriegen wir schon hin. Ja, freilich, passt. Wunderbar, sauber. Ja, Dominik, das wollt ich lesen. Man kriegt's schon auseinander, aber nicht so leicht. Ja. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, mir haben auch ein paar Dinge, mir hat mein Daumen jetzt ein bissel weh, der unterm Fingernagel. Kennst du dieses Phänomen? Das macht mir jetzt bitte mal jeder nach. Achtung. Und zwar, jetzt nimmst du deine beiden kleinen Finger und beißt mit deinen Schneidezähnen oder allgemein mit den Zähnen ganz leicht vorne auf deinen Fingernagel drauf. So. Ja? So, dass es nicht weh tut, dass du das außerziehen musst, aber dass du das spürst. Und das machst du jetzt ungefähr mal 10, 15 Sekunden, okay? Ich mach mit. Achtung, und los geht's. Schon mit Schmackes, aber so, dass es halt nicht weh tut. Aber drauf. Schön draufbeißen. Tu es. Tu es. Halten. Halten. Wie stark kannst du draufbeißen, bevor es weh tut? Halten. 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 Und jetzt, wenn wir dann auslassen, dann verhagelst deine Fingern, deine zwei kleinen, und ziehst auseinander. Okay? Pass auf, drei, eins, zwei, drei. Und ziehen. Hat das jetzt irgendjemand nachgemacht und den Schmerz seines Lebens? Hoffentlich hat's irgendjemand nachgemacht und hat den Schmerz seines Lebens. Sind die alten, hätt ich fast das N-Wort benutzt, die alten N-Tricks, wenn man noch kein Internet nicht gehabt hat in der Grundschule. Ah, das ist Pain. Wer das noch nicht gewusst hat, das ist richtiger asozialer Drecksschmerz. Schön, schön habt ihr's gemacht. Immer das machen, was der Typ aus dem Internet sagt. Also weh da hat das nicht, dann hast du's nicht richtig gemacht, Leon. Das tut so unfasslich weh, normalerweise, dann hast du's nicht richtig gemacht. Warum, weiß ich nicht. Das ist, wenn du, weiß ich nicht, das funktioniert übrigens mit alle Fingern. Funktioniert ja mit den Zeigefinger. Beißt auf deine Zeigefinger, hagelst zusammen und dann ziehst auseinander, so schnell wie du kannst. Und dann tut's, und das tut so weh, Alter, dass du in die Hosen scheißt. Wenn du das richtig gemacht hast. Tut nicht weh, hab halt keine Mediengestalterfinger. Gut, das kann natürlich auch sein. Wenn jetzt du der Maurersepp bist, dem am Tag 14 Ziegelsteine auf Bratzen aufgefallen, dann spürst du das halt vielleicht nimmer. Das kann sein. Geh jetzt ins Bett, ich muss mir jetzt deinen Stream endlich von vorne schauen. Frau Freund! Das tun wir jetzt auch. Jetzt ist schon wieder fast 10:45. Kinder, war heute nicht ganz fit. I'm sorry. Ich hoffe, es war trotzdem einigermaßen bespaßend. Wir haben ein bissel zu viel Munition am Anfang rausgehauen und ein bissel das Aim hat auch ein bissel gelitten. Ich glaub wirklich, ja, es gelangt für heut. Für das hat's eh ziemlich gut highaut, dass ich wirklich völlig im Arsch war, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich werd jetzt Folgendes tun, mich auf die Couch pflanzen oder eigentlich straight ins Bett pflanzen. Sag ich dir, was ist. Freunde der Sonne, es hat sehr viel Spaß gemacht. The Last of Us ist ein unfassbar gutes Spiel. Wir sehen uns am Mittwoch, 20 Uhr, Resident Evil 4. Ich hoff, mir machen mal wieder drei Kapitel. Werden wir sehen, wie's im Schloss weitergeht. Bin gespannt. Und dann tät ich sagen, geht's weiter. Was kommt? Wir haben die Woche, ab dieser Woche fangt an wöchentliche Folge Podcast. Und wahrscheinlich werden wir's tatsächlich so machen, dass die neue Folge, die die Lücke schließt, nur auf YouTube kommt. Ja? Wer die letzte Podcast-Folge noch nicht gesehen hat, Speziwirtschaft, Podcast, Achtung, ich tu's in den Chat rein. Da, Nightbot, Link, Abo dalassen, Folge anschauen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß damit, wer's schon gesehen hat. Und jetzt halt, also für YouTube-Schauer alles beim Alten. Richtig. Bloß, dass ihr halt jede Woche jetzt eine Folge kriegt und die Audio-Leute nicht. Ganz einfach aus dem Grund, weil ich die 10.000 Stream-Grenze im Monat nicht überschreiten möcht auf der Audio und dann dafür noch mehr Geld zahle, wie eh schon, wo nix zurückkommt. Ganz einfach. Ja, und wenn's irgendwann vielleicht wurscht ist, vielleicht tragt dann YouTube, wenn YouTube vielleicht ein bissel größer wird, vielleicht tragt das das dann mit, dann ist's mir wurscht. Aber man braucht's ja zur Gaudi nicht das Geld aus dem Fenster auszuschmeißen. So. Merci für die ganzen Donations. Ist heut schon wieder leicht aus dem Ruder gelaufen, hab ich gespannt, aber ich bin halt nicht ganz auf der Höhe, ich hab's nicht ganz umrissen. Vielen herzlichen Dank dafür, vielen Dank an alle neuen Mitglieder, vielen Dank an alle alten Mitglieder, besonders an so Leute, die seit 60 Monaten dabei sind. Ihr gottverdammten Irren, Alter. Vielen herzlichen Dank. Triple F für die Moderatoren. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich ziehe meinen imaginären Hut. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Und jetzt geht's ins Bett, ich werd schlafen wie ein verfickter Stor, Alter. Küsschen aufs Nüsschen, bis Mittwoch 20 Uhr. Hobby! Hashtag Pfeiferdeckel, Hashtag Schwachkopf, Hashtag Eimer. Tschüss dann. Habe die Ehre und merci, Leute.